Hallo und herzlich willkommen auf diesem Kanal. Schön, dass ihr dabei seid. Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren, damit ihr keine neuen Videos verpasst. Wenn euch das Video gefällt, unterstützt den Kanal mit einem Abo, einem Kommentar, einem Like und indem ihr es teilt. Und ganz wichtig, schaut euch das Video bitte nur auf YouTube an. Nominativ. Der Nominativ ist der Subjektfall. Er zeigt, wer etwas tut. Fragen: Wer, was? Der Mann liest ein Buch. Der Mann liest ein Buch. Die Katze schläft. Die Katze schläft. Das Auto ist neu. Das Auto ist neu. Die Kinder spielen im Garten. Die Kinder spielen im Garten. Der Hund bellt laut. Der Hund bellt laut. Die Frau arbeitet im Krankenhaus. Die Frau arbeitet im Krankenhaus. Das Kind spielt draußen. Das Kind spielt draußen. Die Studenten lernen Deutsch. Die Studenten lernen Deutsch. Akkusativ. Der Akkusativ ist für das direkte Objekt, also was oder wen bekommt die Handlung. Fragen: Wen, was? Ich sehe den Mann. Ich sehe den Mann. Sie hat einen Hund. Sie hat einen Hund. Wir kaufen das Auto. Wir kaufen das Auto. Er trifft die Freunde. Er trifft die Freunde. Er kauft das Buch. Er kauft das Buch. Ich nehme einen Apfel. Ich nehme einen Apfel. Wir besuchen die Großeltern. Wir besuchen die Großeltern. Dativ. Der Dativ zeigt das indirekte Objekt. Wem hilft man oder gibt man etwas? Ich gebe dem Mann das Buch. Ich gebe dem Mann das Buch.
Wir helfen der Frau. Wir helfen der Frau. Er schreibt dem Kind einen Brief. Er schreibt dem Kind einen Brief. Sie danken den Freunden. Sie danken den Freunden. Ich danke meinen Eltern. Ich danke meinen Eltern. Kannst du dem Besucher helfen? Kannst du dem Besucher helfen? Sie gibt dem Lehrer das Heft. Sie gibt dem Lehrer das Heft. Der Chef vertraut seinem Team. Der Chef vertraut seinem Team. Genitiv. Der Genitiv zeigt Besitz, also wem gehört etwas. Frage, wessen? Das ist das Auto des Mannes. Das ist das Auto des Mannes. Die Tasche der Frau ist schön. Die Tasche der Frau ist schön. Die Meinung der Leute ist wichtig. Die Meinung der Leute ist wichtig. Die Spielsachen des Kindes liegen auf dem Boden. Die Spielsachen des Kindes liegen auf dem Boden. Die Farbe des Autos ist schön. Die Farbe des Autos ist schön. Der Titel des Buches gefällt mir. Der Titel des Buches gefällt mir. Die Stimme der Sängerin ist toll. Die Stimme der Sängerin ist toll. Das Handy meines Bruders liegt auf dem Tisch. Personalpronomen. Personalpronomen sind Wörter wie ich, du, er, sie, die für eine Person oder Sache stehen. Sie verändern sich je nach Fall im Satz. Ich sehe dich. Ich sehe dich. Ich höre dich nicht. Ich höre dich nicht. Sie ruft ihn an. Sie ruft ihn an. Wir treffen sie später. Wir treffen sie später. Ich verstehe sie nicht. Ich verstehe sie nicht. Ich sehe sie oft. Ich sehe sie oft.
Er kennt uns gut. Er kennt uns gut. Ich nehme es. Ich nehme es. Er hilft mir. Er hilft mir. Ich gebe dir das Buch. Ich gebe dir das Buch. Sie erzählt ihm eine Geschichte. Sie erzählt ihm eine Geschichte. Wir danken ihr. Wir danken ihr. Sie schicken ihnen eine Einladung. Sie schicken ihnen eine Einladung. Ich bringe ihm einen Kaffee. Ich bringe ihm einen Kaffee. Können Sie mir bitte helfen? Können Sie mir bitte helfen? Die Lehrerin erklärt uns die Aufgabe. Die Lehrerin erklärt uns die Aufgabe. Satzbau mit Dativ, Akkusativ und Personalpronomen. Ich gebe dem Kind einen Ball. Ich gebe dem Kind einen Ball. Er zeigt der Frau den Weg. Er zeigt der Frau den Weg. Wir schenken dem Lehrer ein Buch. Wir schenken dem Lehrer ein Buch. Sie erzählt dem Mann eine Geschichte. Sie erzählt dem Mann eine Geschichte. Du schreibst deiner Mutter einen Brief. Du schreibst deiner Mutter einen Brief. Ich gebe ihn dem Kind. Ich gebe ihn dem Kind. Er zeigt ihn der Frau. Er zeigt ihn der Frau. Wir schenken es dem Lehrer. Wir schenken es dem Lehrer. Sie erzählt sie dem Mann. Sie erzählt sie dem Mann. Du schreibst ihn deiner Mutter. Du schreibst ihn deiner Mutter. Ich gebe ihm den Ball. Ich gebe ihm den Ball. Er zeigt ihr den Weg.
Er zeigt ihr den Weg. Wir schenken ihm ein Buch. Wir schenken ihm ein Buch. Sie erzählt ihm eine Geschichte. Sie erzählt ihm eine Geschichte. Du schreibst ihr einen Brief. Du schreibst ihr einen Brief. Ich gebe es dir. Ich gebe es dir. Er zeigt ihn ihr. Er zeigt ihn ihr. Wir schenken es ihm. Wir schenken es ihm. Sie erzählt sie ihm. Sie erzählt sie ihm. Du schreibst ihn ihr. Du schreibst ihn ihr. Mir gibt er den Ball. Mir gibt er den Ball. Ihm zeigt sie den Weg. Ihm zeigt sie den Weg. Dir schenke ich das Buch. Dir schenke ich das Buch. Ihr erklärt er den Plan. Ihr erklärt er den Plan. Uns bringt sie die Pizza. Uns bringt sie die Pizza. Hallo und herzlich willkommen zum heutigen Video. Heute lernen wir deutsche Präpositionen mit etwa 140 Beispielsätzen. Einige Präpositionen stehen immer mit dem Akkusativ, zum Beispiel bis, durch, für, ohne, gegen und um. Andere Präpositionen verlangen den Dativ, zum Beispiel ab, außer, zu, nach, bei, von, aus, mit, seit, gegenüber und entgegen. Wechselpräpositionen benutzen den Akkusativ bei Bewegung und den Dativ bei einem festen Ort. Zum Beispiel auf, über, unter, vor, hinter, neben, zwischen, in und an.
Präpositionen mit Akkusativ. Bis. Der Laden hat geöffnet bis 10 Uhr. Der Laden hat geöffnet bis 10 Uhr. Mach bitte deine Aufgabe bis Montag. Mach bitte deine Aufgabe bis Montag. Ich arbeite bis nächsten Freitag. Ich arbeite bis nächsten Freitag. Durch. Sie gehen durch den Wald. Sie gehen durch den Wald. Wir fahren durch die Stadt. Wir fahren durch die Stadt. Er schwimmt durch den Fluss. Er schwimmt durch den Fluss. Ich schicke den Brief durch die Post. Ich schicke den Brief durch die Post. Für. Das Geschenk ist für dich. Das Geschenk ist für dich. Diese Blumen sind für dich. Diese Blumen sind für dich. Ich spare Geld für einen Urlaub. Ich spare Geld für einen Urlaub. Er hat ein Ticket für das Konzert. Er hat ein Ticket für das Konzert. Ohne. Bitte ein Kaffee ohne Zucker. Bitte ein Kaffee ohne Zucker. Ich gehe ohne meine Jacke. Ich gehe ohne meine Jacke. Wir fahren ohne Navi. Wir fahren ohne Navi. Ich arbeite ohne Pause. Ich arbeite ohne Pause. Gegen. Haben Sie etwas gegen Kopfschmerzen? Haben Sie etwas gegen Kopfschmerzen? Es ist gegen 10 Uhr. Es ist gegen 10 Uhr. Ich bin gegen diesen Plan. Ich bin gegen diesen Plan. Ich komme um 9 Uhr an. Ich komme um 9 Uhr an. Wir treffen uns um 7 Uhr. Wir treffen uns um 7 Uhr. Die Familie sitzen um den Tisch. Die Familie sitzen um den Tisch. Präpositionen mit Dativ. Ab.
Ab 9 Uhr habe ich gearbeitet. Ab 9 Uhr habe ich gearbeitet. Ab morgen beginnt der Kurs. Ab morgen beginnt der Kurs. Ab der nächsten Woche gibt es Änderungen. Ab der nächsten Woche gibt es Änderungen. Außer. Außer mir ist niemand da. Außer mir ist niemand da. Alle waren da außer ihm. Alle waren da außer ihm. Außer dieser Stelle habe ich noch einen zweiten Job. Außer dieser Stelle habe ich noch einen zweiten Job. Zu. Ich gehe zur Schule. Ich gehe zur Schule. Ich gehe zu meinem Freund. Ich gehe zu meinem Freund. Er fährt zu seiner Arbeit. Er fährt zu seiner Arbeit. Kommst du zu mir? Kommst du zu mir? Nach. Ich fahre nach Berlin. Ich fahre nach Berlin. Es ist 10 nach 11. Es ist 10 nach 11. Nach dem Deutschkurs gehen wir ins Kino. Nach dem Deutschkurs gehen wir ins Kino. Nach dem Essen mache ich einen Spaziergang. Nach dem Essen mache ich einen Spaziergang. Bei. Ich bin beim Arzt. Ich bin beim Arzt. Ich bin bei meiner Freundin. Ich bin bei meiner Freundin. Er arbeitet bei einer Bank. Er arbeitet bei einer Bank. Ich habe bei BMW gearbeitet. Ich habe bei BMW gearbeitet. Wir treffen uns bei mir zu Hause. Wir treffen uns bei mir zu Hause. Von. Das Geschenk ist von meinem Bruder. Das Geschenk ist von meinem Bruder. Sie ist Tochter von meiner Schwester. Sie ist Tochter von meiner Schwester. Der Kurs ist von 9 Uhr bis 11 Uhr. Der Kurs ist von 9 Uhr bis 11 Uhr. Die Idee kommt von ihr. Die Idee kommt von ihr. Haus. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. Diese Brille ist aus Metall.
Diese Brille ist aus Metall. Er lernt Deutsch aus Interesse. Er lernt Deutsch aus Interesse. Er trinkt Wasser aus der Flasche. Er trinkt Wasser aus der Flasche. Wir gehen aus dem Haus. Wir gehen aus dem Haus. Mit. Ich fahre mit dem Bus. Ich fahre mit dem Bus. Er spielt mit seinem Hund. Er spielt mit seinem Hund. Wir essen mit Freunden. Wir essen mit Freunden. Kommst du mit dem Bus? Kommst du mit dem Bus? Seit. Seit einem Jahr lebe ich in Deutschland. Seit einem Jahr lebe ich in Deutschland. Ich lerne Deutsch seit einem Jahr. Ich lerne Deutsch seit einem Jahr. Ich wohne seit 2010 in München. Ich wohne seit 2010 in München. Seit gestern regnet es. Seit gestern regnet es. Gegenüber. Ich bin gegenüber dem Kino. Ich bin gegenüber dem Kino. Das Haus steht gegenüber der Kirche. Das Haus steht gegenüber der Kirche. Entgegen. Entgegen meinem Willen habe ich es gemacht. Entgegen meinem Willen habe ich es gemacht. Entgegen allen Prognosen gewann die Mannschaft. Entgegen allen Prognosen gewann die Mannschaft. Präpositionen mit Akkusativ bei Bewegung und Dativ bei Position. In. Dativ. Die Milch steht im Kühlschrank. Die Milch steht im Kühlschrank. Ich bin in der Schule. Ich bin in der Schule. Die Post ist in dem Briefkasten. Die Post ist in dem Briefkasten. In. Akkusativ. Er stellt die Milch in den Kühlschrank. Er stellt die Milch in den Kühlschrank. Ich gehe in die Schule. Ich gehe in die Schule. Er legt die Post in den Briefkasten. Er legt die Post in den Briefkasten.
Auf, Dativ. Die Katze liegt auf dem Tisch. Die Katze liegt auf dem Tisch. Das Buch liegt auf dem Tisch. Das Buch liegt auf dem Tisch. Der Kaffee steht auf dem Tisch. Der Kaffee steht auf dem Tisch. Auf, Akkusativ. Der Hund springt auf den Tisch. Der Hund springt auf den Tisch. Ich lege das Buch auf den Tisch. Ich lege das Buch auf den Tisch. Wir hängen die Lampe auf die Decke. Wir hängen die Lampe auf die Decke. Über, Dativ. Das Bild steht über dem Sofa. Das Bild steht über dem Sofa. Über dem Fluss war eine Brücke. Über dem Fluss war eine Brücke. Über, Akkusativ. Ich stelle das Bild über das Sofa. Ich stelle das Bild über das Sofa. Wir klettern über den Felsen. Wir klettern über den Felsen. An, Dativ. Das Bild hängt an der Wand. Das Bild hängt an der Wand. Er sitzt am See. Er sitzt am See. An, Akkusativ. Ich hänge das Bild an die Wand. Ich hänge das Bild an die Wand. Er geht an den See. Er geht an den See. Er stellt seine Tasche an den Schrank. Er stellt seine Tasche an den Schrank. Neben, Dativ. Der Sessel steht neben der Pflanze. Der Sessel steht neben der Pflanze. Der Stuhl steht neben dem Tisch. Der Stuhl steht neben dem Tisch. Neben, Akkusativ. Stellen Sie den Sessel neben die Pflanze. Stellen Sie den Sessel neben die Pflanze. Er legt das Buch neben das Sofa. Er legt das Buch neben das Sofa. Vor, Dativ. Der Sessel steht vor dem Fenster. Der Sessel steht vor dem Fenster.
Das Fahrrad steht vor dem Haus. Das Fahrrad steht vor dem Haus. Vor, Akkusativ. Stell den Sessel vor das Fenster. Stell den Sessel vor das Fenster. Ich stelle das Fahrrad vor das Haus. Ich stelle das Fahrrad vor das Haus. Zwischen, Dativ. Die Pflanze steht zwischen den Türen. Die Pflanze steht zwischen den Türen. Ich sitze zwischen meinen Freunden. Ich sitze zwischen meinen Freunden. Zwischen, Akkusativ. Ich stelle die Pflanze zwischen die Türen. Ich stelle die Pflanze zwischen die Türen. Ich setze mich zwischen meine Freunde. Ich setze mich zwischen meine Freunde. Unter, Dativ. Dein Buch ist unter dem Tisch. Dein Buch ist unter dem Tisch. Die Stadt liegt unter dem Meeresspiegel. Die Stadt liegt unter dem Meeresspiegel. Unter, Akkusativ. Ich stelle dein Buch unter den Tisch. Ich stelle dein Buch unter den Tisch. Er steckt die Jacke unter den Stuhl. Er steckt die Jacke unter den Stuhl. Hinter, Dativ. Er ist hinter der Wand. Er ist hinter der Wand. Der Stuhl steht hinter dem Tisch. Der Stuhl steht hinter dem Tisch. Hinter, Akkusativ. Ich gehe hinter die Wand. Ich gehe hinter die Wand. Er schiebt seinen Stuhl hinter den Tisch. Er schiebt seinen Stuhl hinter den Tisch. Ich stelle den Korb hinter die Tür. Ich stelle den Korb hinter die Tür. Weitere Beispiele. Wir hören Musik von verschiedenen Künstlern. Wir hören Musik von verschiedenen Künstlern. Er spricht von seiner Reise. Er spricht von seiner Reise. Ich habe das Buch von der Bibliothek. Ich habe das Buch von der Bibliothek.
Das ist ein Foto von meinem Hund. Das ist ein Foto von meinem Hund. Sie hat eine Nachricht von ihrem Chef bekommen. Sie hat eine Nachricht von ihrem Chef bekommen. Sie arbeitet seit 2 Monaten hier. Sie arbeitet seit 2 Monaten hier. Seit dem Unfall fährt er vorsichtig. Seit dem Unfall fährt er vorsichtig. Bei diesem Wetter bleibe ich drinnen. Bei diesem Wetter bleibe ich drinnen. Außer Regen ist das Wetter super. Außer Regen ist das Wetter super. Nach der Arbeit gehe ich einkaufen. Nach der Arbeit gehe ich einkaufen. Nach dem Essen wasche ich das Geschirr. Nach dem Essen wasche ich das Geschirr. Sie fliegt nach Spanien in den Urlaub. Sie fliegt nach Spanien in den Urlaub. Er trinkt aus der Flasche. Er trinkt aus der Flasche. Der Tisch ist aus Holz. Der Tisch ist aus Holz. Er nimmt sein Handy aus der Tasche. Er nimmt sein Handy aus der Tasche. Er arbeitet bei einer großen Firma. Er arbeitet bei einer großen Firma. Wir essen bei meinen Eltern. Wir essen bei meinen Eltern. Das Hotel liegt bei der Altstadt. Das Hotel liegt bei der Altstadt. Ich gehe zu meinem Freund. Ich gehe zu meinem Freund. Kommst du zu uns nach Hause? Kommst du zu uns nach Hause? Sie schaut durch die Tür. Sie schaut durch die Tür. Wir haben eine Überraschung für dich. Wir haben eine Überraschung für dich. Ich brauche einen Kaffee für den Magen. Ich brauche einen Kaffee für den Magen. Sie hat sich gegen die Wand gelehnt. Sie hat sich gegen die Wand gelehnt. Das Team kämpft gegen eine starke Mannschaft. Das Team kämpft gegen eine starke Mannschaft.
Ich kann nicht ohne meinen Kaffee arbeiten. Ich kann nicht ohne meinen Kaffee arbeiten. Er geht nie ohne seine Jacke aus dem Haus. Er geht nie ohne seine Jacke aus dem Haus. Wir machen das nicht ohne deine Erlaubnis. Wir machen das nicht ohne deine Erlaubnis. Ohne dich macht es keinen Spaß. Ohne dich macht es keinen Spaß. Wir treffen uns um die Mittagszeit. Wir treffen uns um die Mittagszeit. Sie hat eine Kette um den Hals. Sie hat eine Kette um den Hals. Ich arbeite bis nächsten Montag. Ich arbeite bis nächsten Montag. Warte bitte bis morgen. Warte bitte bis morgen. Sie geht in die Küche. Sie geht in die Küche. Sie ist in der Küche. Sie ist in der Küche. Der Hund schläft unter dem Tisch. Der Hund schläft unter dem Tisch. Der Hund läuft unter den Tisch. Der Hund läuft unter den Tisch. Hallo und herzlich willkommen. In diesem Video geht es um ein sehr wichtiges Thema: Verben mit Präpositionen. In der deutschen Sprache gibt es viele Verben, die immer mit einer bestimmten Präposition kommen. Zum Beispiel warten auf, denken an oder sprechen mit. Diese Kombinationen sind sehr wichtig, wenn du richtig Deutsch sprechen willst. In diesem Video zeige ich dir die 100 wichtigsten Verben mit Präpositionen, mit etwa 400 praktischen Beispielsätzen, die du im Alltag wirklich brauchst. Das ist am Anfang nicht leicht, aber mit vielen Beispielen wird es einfacher. Also bleib dran, lerne mit und sprich bald besseres Deutsch. Warten auf plus Akkusativ. Ich warte auf den Bus. Ich warte auf den Bus. Wir warten schon seit einer Stunde auf dich. Wir warten schon seit einer Stunde auf dich. Wartest du auch auf das Ergebnis? Wartest du auch auf das Ergebnis?
Sie wartet ungeduldig auf ihren Freund. Sie wartet ungeduldig auf ihren Freund. Denken an plus Akkusativ. Ich denke oft an meine Kindheit. Ich denke oft an meine Kindheit. Denkst du gerade an etwas Bestimmtes? Denkst du gerade an etwas Bestimmtes? Er denkt immer an seine Familie. Er denkt immer an seine Familie. Denk bitte an den Termin morgen. Denk bitte an den Termin morgen. Sich erinnern an plus Akkusativ. Ich erinnere mich an den Film. Ich erinnere mich an den Film. Erinnerst du dich an unsere Schulzeit? Erinnerst du dich an unsere Schulzeit? Wir erinnern uns gerne an den Sommerurlaub. Wir erinnern uns gerne an den Sommerurlaub. Ich kann mich kaum an das Gespräch erinnern. Ich kann mich kaum an das Gespräch erinnern. Sprechen mit plus Dativ, über plus Akkusativ, von plus Dativ. Hast du mit ihr über die Reise gesprochen? Hast du mit ihr über die Reise gesprochen? Wir sprechen oft mit den Nachbarn. Wir sprechen oft mit den Nachbarn. Er spricht oft von seiner Kindheit. Er spricht oft von seiner Kindheit. Ich spreche mit meinem Chef über das Projekt. Ich spreche mit meinem Chef über das Projekt. Hast du mit ihr von deinem Problem gesprochen? Hast du mit ihr von deinem Problem gesprochen? Bitten um plus Akkusativ. Ich bitte dich um Hilfe. Ich bitte dich um Hilfe. Wir bitten um etwas Geduld. Wir bitten um etwas Geduld. Er bittet um ein Gespräch. Er bittet um ein Gespräch. Kann ich dich um einen Gefallen bitten? Kann ich dich um einen Gefallen bitten? Sich freuen auf plus Akkusativ, über plus Akkusativ. Ich freue mich auf das Wochenende. Ich freue mich auf das Wochenende. Sie freut sich über das Geschenk.
Sie freut sich über das Geschenk. Wir freuen uns auf deinen Besuch. Wir freuen uns auf deinen Besuch. Freust du dich über die guten Nachrichten? Freust du dich über die guten Nachrichten? Sich interessieren für plus Akkusativ. Ich interessiere mich für Musik. Ich interessiere mich für Musik. Interessierst du dich für Geschichte? Interessierst du dich für Geschichte? Sie interessiert sich für Fotografie. Sie interessiert sich für Fotografie. Mein Bruder interessiert sich für Autos. Mein Bruder interessiert sich für Autos. Teilnehmen an plus Dativ. Ich nehme an einem Deutschkurs teil. Ich nehme an einem Deutschkurs teil. Nimmst du an dem Wettbewerb teil? Nimmst du an dem Wettbewerb teil? Viele Leute nehmen an der Diskussion teil. Viele Leute nehmen an der Diskussion teil. Sie nimmt regelmäßig an Meetings teil. Sie nimmt regelmäßig an Meetings teil. Sich konzentrieren auf plus Akkusativ. Sie konzentriert sich auf ihre Arbeit. Sie konzentriert sich auf ihre Arbeit. Wir konzentrieren uns auf das Ziel. Wir konzentrieren uns auf das Ziel. Ich muss mich auf die Prüfung konzentrieren. Ich muss mich auf die Prüfung konzentrieren. Kannst du dich bitte auf das Wesentliche konzentrieren? Kannst du dich bitte auf das Wesentliche konzentrieren? Sich bewerben bei plus Dativ, plus Akkusativ. Ich bewerbe mich bei einer großen Firma. Ich bewerbe mich bei einer großen Firma. Er hat sich bei BMW beworben. Er hat sich bei BMW beworben. Sie bewirbt sich um eine Stelle als Lehrerin. Sie bewirbt sich um eine Stelle als Lehrerin. Hast du dich schon um die Wohnung beworben? Hast du dich schon um die Wohnung beworben? Sich kümmern um plus Akkusativ. Ich kümmere mich um das Abendessen. Ich kümmere mich um das Abendessen.
Kannst du dich bitte um die Gäste kümmern? Kannst du dich bitte um die Gäste kümmern? Wer kümmert sich um den Hund, wenn du weg bist? Wer kümmert sich um den Hund, wenn du weg bist? Er kümmert sich nicht um seine Aufgaben. Er kümmert sich nicht um seine Aufgaben. Sich beschäftigen mit Plus-Dativ. Ich beschäftige mich gerade mit einem neuen Projekt. Ich beschäftige mich gerade mit einem neuen Projekt. Womit beschäftigst du dich zurzeit? Womit beschäftigst du dich zurzeit? Sie beschäftigt sich viel mit Kunst. Sie beschäftigt sich viel mit Kunst. Er beschäftigt sich nicht gerne mit Papierkram. Er beschäftigt sich nicht gerne mit Papierkram. Sich entschuldigen bei Plus-Dativ für Plus-Akkusativ. Sie entschuldigt sich für den Fehler. Sie entschuldigt sich für den Fehler. Ich entschuldige mich bei dir für die Verspätung. Ich entschuldige mich bei dir für die Verspätung. Er hat sich bei ihr für sein Verhalten entschuldigt. Er hat sich bei ihr für sein Verhalten entschuldigt. Sich unterhalten mit Plus-Dativ über Plus-Akkusativ. Mit wem unterhältst du dich da? Mit wem unterhältst du dich da? Er unterhält sich gerade über Politik. Er unterhält sich gerade über Politik. Ich unterhalte mich oft mit meiner Frau über Filme. Ich unterhalte mich oft mit meiner Frau über Filme. Sie unterhält sich gerne mit Freunden. Sie unterhält sich gerne mit Freunden. Sich verlieben in Plus-Akkusativ. Er hat sich sofort in das Land verliebt. Er hat sich sofort in das Land verliebt. Ich habe mich in sie verliebt. Ich habe mich in sie verliebt. Sie hat sich in ihren besten Freund verliebt. Sie hat sich in ihren besten Freund verliebt. Man kann sich nicht aussuchen, in wen man sich verliebt. Man kann sich nicht aussuchen, in wen man sich verliebt. Abhängen von Plus-Dativ. Es hängt vom Wetter ab. Es hängt vom Wetter ab. Der Erfolg hängt von harter Arbeit ab.
Der Erfolg hängt von harter Arbeit ab. Unsere Pläne hängen vom Termin ab. Unsere Pläne hängen vom Termin ab. Vieles hängt von deiner Einstellung ab. Vieles hängt von deiner Einstellung ab. Arbeiten an Plusdativ, bei Plusdativ, mit Plusdativ. Ich arbeite an einem neuen Projekt. Ich arbeite an einem neuen Projekt. Sie arbeitet bei einer großen Firma. Sie arbeitet bei einer großen Firma. Er arbeitet an seiner Masterarbeit. Er arbeitet an seiner Masterarbeit. Wir arbeiten mit einem internationalen Team. Wir arbeiten mit einem internationalen Team. Lachen über Plusakkusativ. Wir haben über den Witz gelacht. Wir haben über den Witz gelacht. Sie lacht immer über meine Fehler. Sie lacht immer über meine Fehler. Warum lachst du über mich? Warum lachst du über mich? Ich konnte über den Film nicht lachen. Ich konnte über den Film nicht lachen. Sich ärgern über Plusakkusativ. Ich ärgere mich über den Stau. Ich ärgere mich über den Stau. Er ärgert sich über seine Kollegen. Er ärgert sich über seine Kollegen. Sie hat sich über die Rechnung geärgert. Sie hat sich über die Rechnung geärgert. Warum ärgerst du dich über so eine Kleinigkeit? Warum ärgerst du dich über so eine Kleinigkeit? Reden mit Plusdativ, über Plusakkusativ, von Plusdativ. Ich rede gerade mit meiner Schwester. Ich rede gerade mit meiner Schwester. Wir haben lange über das Problem geredet. Wir haben lange über das Problem geredet. Er redet oft von seiner Ex-Freundin. Er redet oft von seiner Ex-Freundin. Kannst du bitte mit mir reden? Kannst du bitte mit mir reden? Sie redet ständig über ihre Arbeit. Sie redet ständig über ihre Arbeit. Sich treffen mit Plusdativ, zu Plusdativ.
Ich treffe mich heute mit Anna. Ich treffe mich heute mit Anna. Wir treffen uns morgen zum Mittagessen. Wir treffen uns morgen zum Mittagessen. Hast du dich wieder mit ihm getroffen? Hast du dich wieder mit ihm getroffen? Wir treffen uns heute Abend zur Besprechung. Wir treffen uns heute Abend zur Besprechung. Sich vorbereiten auf Plus Akkusativ. Ich bereite mich auf die Prüfung vor. Ich bereite mich auf die Prüfung vor. Wir müssen uns auf den Besuch vorbereiten. Wir müssen uns auf den Besuch vorbereiten. Sie bereitet sich gut auf das Vorstellungsgespräch vor. Sie bereitet sich gut auf das Vorstellungsgespräch vor. Hast du dich auf den Termin vorbereitet? Hast du dich auf den Termin vorbereitet? Sich beschweren bei Plus Dativ über Plus Akkusativ. Sie beschwert sich ständig über das Essen. Sie beschwert sich ständig über das Essen. Er hat sich bei der Firma beschwert. Er hat sich bei der Firma beschwert. Ich habe mich beim Vermieter über den Lärm beschwert. Ich habe mich beim Vermieter über den Lärm beschwert. Wir haben uns über den schlechten Service beschwert. Wir haben uns über den schlechten Service beschwert. Sich entscheiden für Plus Akkusativ gegen Plus Akkusativ. Sie hat sich gegen das Angebot entschieden. Sie hat sich gegen das Angebot entschieden. Ich habe mich für das blaue Kleid entschieden. Ich habe mich für das blaue Kleid entschieden. Wir müssen uns bald für eine Lösung entscheiden. Wir müssen uns bald für eine Lösung entscheiden. Fragen nach Plus Dativ. Er hat nach dir gefragt. Er hat nach dir gefragt. Ich wollte nach dem Weg fragen. Ich wollte nach dem Weg fragen. Hast du nach dem Preis gefragt? Hast du nach dem Preis gefragt? Die Kunden fragen nach dem neuen Produkt. Die Kunden fragen nach dem neuen Produkt. Hoffen auf Plus Akkusativ. Wir hoffen auf gutes Wetter. Wir hoffen auf gutes Wetter.
Sie hofft auf ein besseres Leben. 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 Hoffst du auf einen Gewinn? Hoffst du auf einen Gewinn? Sich wundern über Plus-Akkusativ. Ich wundere mich über sein Verhalten. Ich wundere mich über sein Verhalten. Sie hat sich über den Preis gewundert. Sie hat sich über den Preis gewundert. Wir wundern uns über die Entscheidung. Wir wundern uns über die Entscheidung. Er wundert sich über gar nichts mehr. Er wundert sich über gar nichts mehr. Sorgen für Plus-Akkusativ. Ich sorge für meine Familie. Ich sorge für meine Familie. Wer sorgt für das Essen? Wer sorgt für das Essen? Die Firma sorgt für Sicherheit. Die Firma sorgt für Sicherheit. Wir müssen für Ordnung sorgen. Wir müssen für Ordnung sorgen. Sich sorgen um Plus-Akkusativ. Sie sorgt sich sehr um ihren Sohn. Sie sorgt sich sehr um ihren Sohn. Wir sorgen uns um die Zukunft. Wir sorgen uns um die Zukunft. Sorgst du dich um mich? Sorgst du dich um mich? Die Lehrerin sorgt sich um ihre Schüler. Die Lehrerin sorgt sich um ihre Schüler. Danken für Plus-Akkusativ. Ich danke dir für deine Hilfe. Ich danke dir für deine Hilfe. Wir danken euch für eure Unterstützung. Wir danken euch für eure Unterstützung. Sie dankt ihren Eltern für alles. Sie dankt ihren Eltern für alles. Hast du ihm schon für das Geschenk gedankt? Hast du ihm schon für das Geschenk gedankt? Gratulieren zu Plus-Dativ. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Wir gratulieren euch zur Hochzeit.
Wir gratulieren euch zur Hochzeit. Hast du ihm zum neuen Job gratuliert? Hast du ihm zum neuen Job gratuliert? Man gratulierte dem Team zum Sieg. Man gratulierte dem Team zum Sieg. Sich beschränken auf Plus-Akkusativ. Ich beschränke mich auf das Nötigste. Ich beschränke mich auf das Nötigste. Wir sollten uns auf ein Thema beschränken. Wir sollten uns auf ein Thema beschränken. Er beschränkt sich auf das Wesentliche. Er beschränkt sich auf das Wesentliche. Sie beschränkt sich auf vegetarisches Essen. Sie beschränkt sich auf vegetarisches Essen. Bestehen aus Plus-Dativ auf Plus-Dativ in Dativ. Der Kurs besteht aus 10 Lektionen. Der Kurs besteht aus 10 Lektionen. Das Team besteht aus 5 Mitgliedern. Das Team besteht aus 5 Mitgliedern. Die Prüfung besteht aus 3 Teilen. Die Prüfung besteht aus 3 Teilen. Ich bestehe auf meiner Meinung. Ich bestehe auf meiner Meinung. Sie besteht auf Pünktlichkeit. Sie besteht auf Pünktlichkeit. Die Schwierigkeit besteht in der Umsetzung. Die Schwierigkeit besteht in der Umsetzung. Sich gewöhnen an Plus-Akkusativ. Man gewöhnt sich an alles. Man gewöhnt sich an alles. Ich habe mich an das kalte Wetter gewöhnt. Ich habe mich an das kalte Wetter gewöhnt. Sie muss sich an den neuen Job gewöhnen. Sie muss sich an den neuen Job gewöhnen. Wir gewöhnen uns langsam an das Leben hier. Wir gewöhnen uns langsam an das Leben hier. Achten auf Plus-Akkusativ. Achte auf den Verkehr. Achte auf den Verkehr. Man sollte auf seine Gesundheit achten. Man sollte auf seine Gesundheit achten. Ich achte immer auf gute Qualität. Ich achte immer auf gute Qualität. Sie achtet nicht auf ihre Ernährung. Sie achtet nicht auf ihre Ernährung.
Aufpassen auf plus Akkusativ. Ich passe auf den Hund auf. Ich passe auf den Hund auf. Sie passt gut auf ihr Handy auf. Sie passt gut auf ihr Handy auf. Kannst du kurz auf die Kinder aufpassen? Kannst du kurz auf die Kinder aufpassen? Pass auf deine Sachen auf. Pass auf deine Sachen auf. Sich sehnen nach plus Dativ. Ich sehne mich nach Ruhe. Ich sehne mich nach Ruhe. Sie sehnt sich nach ihrer Heimat. Sie sehnt sich nach ihrer Heimat. Wir sehnen uns nach Urlaub. Wir sehnen uns nach Urlaub. Manchmal sehne ich mich nach alten Zeiten. Manchmal sehne ich mich nach alten Zeiten. Sich schämen für plus Akkusativ. Ich schäme mich für meinen Fehler. Ich schäme mich für meinen Fehler. Sie schämt sich für ihr Verhalten. Sie schämt sich für ihr Verhalten. Schämt ihr euch für das, was passiert ist? Schämt ihr euch für das, was passiert ist? Wir müssen uns nicht für unsere Meinung schämen. Wir müssen uns nicht für unsere Meinung schämen. Sich bedanken bei plus Dativ für plus Akkusativ. Ich bedanke mich bei dir für deine Hilfe. Ich bedanke mich bei dir für deine Hilfe. Sie bedankt sich bei ihrer Mutter für alles. Sie bedankt sich bei ihrer Mutter für alles. Wir haben uns bei den Nachbarn für das Geschenk bedankt. Wir haben uns bei den Nachbarn für das Geschenk bedankt. Ich wollte mich bei euch für die Einladung bedanken. Ich wollte mich bei euch für die Einladung bedanken. Sich fürchten vor plus Dativ. Ich fürchte mich vor Spinnen. Ich fürchte mich vor Spinnen. Sie fürchtet sich vor der Dunkelheit. Sie fürchtet sich vor der Dunkelheit. Fürchtest du dich vor Prüfungen? Fürchtest du dich vor Prüfungen? Er hat sich immer vor Hunden gefürchtet. Er hat sich immer vor Hunden gefürchtet.
Sich erkundigen bei Plusdativ, nach Plusdativ. Ich habe mich bei der Rezeption nach dem Frühstück erkundigt. Ich habe mich bei der Rezeption nach dem Frühstück erkundigt. Sie erkundigt sich bei ihrem Arzt nach dem Befund. Sie erkundigt sich bei ihrem Arzt nach dem Befund. Ich erkundige mich bei der Firma nach der Lieferung. Ich erkundige mich bei der Firma nach der Lieferung. Zweifeln an Plusdativ. Ich zweifle an seiner Ehrlichkeit. Ich zweifle an seiner Ehrlichkeit. Sie zweifelt an der Entscheidung. Sie zweifelt an der Entscheidung. Zweifelst du an meinen Worten? Zweifelst du an meinen Worten? Wir dürfen nicht an uns selbst zweifeln. Wir dürfen nicht an uns selbst zweifeln. Kämpfen für Plusakkusativ, gegen Plusakkusativ, mit Plusdativ, um Plusakkusativ. Sie kämpfen für mehr Gerechtigkeit. Sie kämpfen für mehr Gerechtigkeit. Wir kämpfen gegen die Zeit. Wir kämpfen gegen die Zeit. Er kämpft mit seiner Krankheit. Er kämpft mit seiner Krankheit. Die Kinder kämpfen um das letzte Stück Kuchen. Die Kinder kämpfen um das letzte Stück Kuchen. Passen zu Plusdativ, in Plusakkusativ. Die Schuhe passen zu deinem Kleid. Die Schuhe passen zu deinem Kleid. Das Bild passt nicht zu meiner Wohnung. Das Bild passt nicht zu meiner Wohnung. Diese Idee passt gut zu unserem Projekt. Diese Idee passt gut zu unserem Projekt. Der neue Kollege passt gut zu unserem Team. Der neue Kollege passt gut zu unserem Team. Reagieren auf Plusakkusativ. Wie hast du auf die Nachricht reagiert? Wie hast du auf die Nachricht reagiert? Er reagiert auf Kritik sehr empfindlich. Er reagiert auf Kritik sehr empfindlich. Sie reagiert gut auf das Medikament. Sie reagiert gut auf das Medikament. Ich weiß nicht, wie ich auf das reagieren soll. Ich weiß nicht, wie ich auf das reagieren soll.
Schreiben an plus Akkusativ, über plus Akkusativ. Ich schreibe an meine Freundin. Ich schreibe an meine Freundin. Wir schreiben über unseren Urlaub. Wir schreiben über unseren Urlaub. Sie hat an die Firma geschrieben. Sie hat an die Firma geschrieben. Schreibst du gerade über den Film? Schreibst du gerade über den Film? Sich informieren bei plus Dativ, über plus Akkusativ. Ich informiere mich bei der Bank über den Kredit. Ich informiere mich bei der Bank über den Kredit. Sie hat sich bei der Polizei über den Unfall informiert. Sie hat sich bei der Polizei über den Unfall informiert. Informierst du dich bei deinem Arzt über die Nebenwirkungen? Informierst du dich bei deinem Arzt über die Nebenwirkungen? Sich verlassen auf plus Akkusativ. Ich kann mich auf dich verlassen. Ich kann mich auf dich verlassen. Du solltest dich auf dein Team verlassen. Du solltest dich auf dein Team verlassen. Man kann sich auf sie immer verlassen. Man kann sich auf sie immer verlassen. Wir verlassen uns auf die Technik. Wir verlassen uns auf die Technik. Sich befreien von plus Dativ, aus plus Dativ. Ich will mich von dieser Angst befreien. Ich will mich von dieser Angst befreien. Sie hat sich aus der schlechten Beziehung befreit. Sie hat sich aus der schlechten Beziehung befreit. Befreit euch von euren Sorgen. Befreit euch von euren Sorgen. Wir müssen uns von diesen Vorurteilen befreien. Wir müssen uns von diesen Vorurteilen befreien. Sich anmelden bei plus Dativ, für plus Akkusativ. Sie meldet sich bei der Bibliothek für einen Ausweis an. Sie meldet sich bei der Bibliothek für einen Ausweis an. Wir haben uns bei der Webseite für den Newsletter angemeldet. Wir haben uns bei der Webseite für den Newsletter angemeldet. Hast du dich für das Seminar angemeldet? Hast du dich für das Seminar angemeldet?
Erzwingen von plus Dativ. Die Polizei hat ein Geständnis von dem Verdächtigen erzwungen. Die Polizei hat ein Geständnis von dem Verdächtigen erzwungen. Man kann Respekt nicht von jemandem erzwingen. Man kann Respekt nicht von jemandem erzwingen. Sie haben eine Entscheidung von der Leitung erzwungen. Sie haben eine Entscheidung von der Leitung erzwungen. Sich eignen für plus Akkusativ zu plus Dativ. Dieses Spiel eignet sich für Kinder. Dieses Spiel eignet sich für Kinder. Das Material eignet sich zu Experimenten. Das Material eignet sich zu Experimenten. Er eignet sich nicht für diese Aufgabe. Er eignet sich nicht für diese Aufgabe. Das Gerät eignet sich für den täglichen Gebrauch. Das Gerät eignet sich für den täglichen Gebrauch. Sich bemühen um plus Akkusativ. Ich bemühe mich um einen neuen Job. Ich bemühe mich um einen neuen Job. Sie bemüht sich um bessere Noten. Sie bemüht sich um bessere Noten. Bemühst du dich um eine Lösung? Bemühst du dich um eine Lösung? Wir bemühen uns um mehr Nachhaltigkeit. Wir bemühen uns um mehr Nachhaltigkeit. Sich verabreden mit plus Dativ zu plus Dativ. Wir verabreden uns mit Freunden zum Abendessen. Wir verabreden uns mit Freunden zum Abendessen. Hast du dich mit ihm zu einem Spaziergang verabredet? Hast du dich mit ihm zu einem Spaziergang verabredet? Sie hat sich mit ihrer Schwester zum Kino verabredet. Sie hat sich mit ihrer Schwester zum Kino verabredet. Führen zu plus Dativ. Das hat zu vielen Problemen geführt. Das hat zu vielen Problemen geführt. Die Diskussion führt zu keiner Lösung. Die Diskussion führt zu keiner Lösung. Stress kann zu Krankheiten führen. Stress kann zu Krankheiten führen. Die Entscheidung hat zu Unzufriedenheit geführt. Die Entscheidung hat zu Unzufriedenheit geführt.
Sich entwickeln zu plus Dativ. Er hat sich zu einem guten Lehrer entwickelt. Er hat sich zu einem guten Lehrer entwickelt. Das Projekt entwickelte sich zu einem Erfolg. Das Projekt entwickelte sich zu einem Erfolg. Die Idee entwickelte sich zu einem Businessplan. Die Idee entwickelte sich zu einem Businessplan. Gelten als plus Nominativ für plus Akkusativ. Er gilt als Experte. Er gilt als Experte. Das gilt für alle Teilnehmer. Das gilt für alle Teilnehmer. Diese Regel gilt als veraltet. Diese Regel gilt als veraltet. Das Angebot gilt nur für neue Kunden. Das Angebot gilt nur für neue Kunden. Berichten über plus Akkusativ von plus Dativ. Die Zeitung berichtet über den Unfall. Die Zeitung berichtet über den Unfall. Er berichtet von seiner Reise. Er berichtet von seiner Reise. Sie hat über den Vorfall berichtet. Sie hat über den Vorfall berichtet. Ich berichte von meinem Praktikum. Ich berichte von meinem Praktikum. Sich streiten mit plus Dativ über plus Akkusativ plus Akkusativ. Ich streite mich oft mit meinem Bruder. Ich streite mich oft mit meinem Bruder. Sie streiten sich um das Erbe. Sie streiten sich um das Erbe. Habt ihr euch über das Thema gestritten? Habt ihr euch über das Thema gestritten? Er streitet mit seiner Freundin um das Auto. Er streitet mit seiner Freundin um das Auto. Beginnen mit plus Dativ. Beginnen wir mit der Besprechung? Beginnen wir mit der Besprechung? Sie beginnt mit dem Training. Sie beginnt mit dem Training. Wann hast du mit dem Studium begonnen? Wann hast du mit dem Studium begonnen? Wir beginnen heute mit dem neuen Kapitel. Wir beginnen heute mit dem neuen Kapitel.
Anfangen mit plus Dativ. Ich fange mit den Hausaufgaben an. Ich fange mit den Hausaufgaben an. Wir fangen morgen mit dem Projekt an. Wir fangen morgen mit dem Projekt an. Ich fange morgen mit dem Deutschkurs an. Ich fange morgen mit dem Deutschkurs an. Wann fängst du mit der Arbeit an? Wann fängst du mit der Arbeit an? Sich auskennen mit plus Dativ. Ich kenne mich mit Computern gut aus. Ich kenne mich mit Computern gut aus. Kennst du dich mit diesem Programm aus? Kennst du dich mit diesem Programm aus? Meine Frau kennt sich mit Autos nicht aus. Meine Frau kennt sich mit Autos nicht aus. Sie kennt sich mit deutscher Grammatik gut aus. Sie kennt sich mit deutscher Grammatik gut aus. Sich distanzieren von plus Dativ. Ich möchte mich ganz klar von dieser Meinung distanzieren. Ich möchte mich ganz klar von dieser Meinung distanzieren. Wir sollten uns von solchen Leuten distanzieren. Wir sollten uns von solchen Leuten distanzieren. Warnen vor plus Dativ. Ich warne dich vor diesem Hund. Ich warne dich vor diesem Hund. Sie haben uns vor starkem Regen gewarnt. Sie haben uns vor starkem Regen gewarnt. Hast du ihn vor den Folgen gewarnt? Hast du ihn vor den Folgen gewarnt? Urteilen über plus Akkusativ nach plus Dativ. Man sollte nicht vorschnell über andere urteilen. Man sollte nicht vorschnell über andere urteilen. Wir sollten nach den Ergebnissen urteilen, nicht nach dem Gefühl. Wir sollten nach den Ergebnissen urteilen, nicht nach dem Gefühl. Er urteilte über den Fall, ohne alle Fakten zu kennen. Er urteilte über den Fall, ohne alle Fakten zu kennen.
Sich bekennen zu plus Dativ. Sie bekennt sich offen zu ihren Fehlern. Sie bekennt sich offen zu ihren Fehlern. Die Partei bekennt sich zu demokratischen Werten. Die Partei bekennt sich zu demokratischen Werten. Er hat sich zu seiner Schuld bekannt. Er hat sich zu seiner Schuld bekannt. Sich identifizieren mit plus Dativ. Sie identifiziert sich stark mit ihrer Arbeit. Sie identifiziert sich stark mit ihrer Arbeit. Kannst du dich mit der Hauptfigur identifizieren? Kannst du dich mit der Hauptfigur identifizieren? Sich amüsieren über plus Akkusativ. Wir haben uns sehr über den Witz amüsiert. Wir haben uns sehr über den Witz amüsiert. Sie amüsiert sich über seine komischen Geschichten. Sie amüsiert sich über seine komischen Geschichten. Am meisten amüsiere ich mich über seine Reaktionen. Am meisten amüsiere ich mich über seine Reaktionen. Diskutieren mit plus Dativ, über plus Akkusativ. Wir diskutieren gerade über den neuen Film. Wir diskutieren gerade über den neuen Film. Sie hat mit dem Lehrer über die Note diskutiert. Sie hat mit dem Lehrer über die Note diskutiert. Ich diskutiere oft mit meinem Bruder über Politik. Ich diskutiere oft mit meinem Bruder über Politik. Sich einmischen in plus Akkusativ. Misch dich nicht in meine Angelegenheiten ein. Misch dich nicht in meine Angelegenheiten ein. Sie hat sich in unseren Streit eingemischt. Sie hat sich in unseren Streit eingemischt. Er mischt sich ständig in fremde Gespräche ein. Er mischt sich ständig in fremde Gespräche ein.
Sich aufregen über plus Akkusativ. Ich rege mich über den Lärm auf. Ich rege mich über den Lärm auf. Warum regst du dich so über ihn auf? Warum regst du dich so über ihn auf? Sie hat sich über den schlechten Service aufgeregt. Sie hat sich über den schlechten Service aufgeregt. Entstehen aus plus Dativ. Viele Probleme entstehen aus Missverständnissen. Viele Probleme entstehen aus Missverständnissen. Aus der Zusammenarbeit entstand eine Freundschaft. Aus der Zusammenarbeit entstand eine Freundschaft. Diese Situation ist aus einem Fehler entstanden. Diese Situation ist aus einem Fehler entstanden. Übersetzen aus plus Dativ in plus Akkusativ. Ich habe den Text aus dem Deutschen ins Englische übersetzt. Ich habe den Text aus dem Deutschen ins Englische übersetzt. Sie übersetzt das Buch aus dem Spanischen. Sie übersetzt das Buch aus dem Spanischen. Der Artikel wurde ins Französische übersetzt. Der Artikel wurde ins Französische übersetzt. Vergleichen mit plus Dativ. Ich vergleiche die Preise immer mit anderen Anbietern. Ich vergleiche die Preise immer mit anderen Anbietern. Sie vergleicht sich ständig mit ihren Freundinnen. Sie vergleicht sich ständig mit ihren Freundinnen. Dieses Auto lässt sich nicht mit dem alten vergleichen. Dieses Auto lässt sich nicht mit dem alten vergleichen. Sich ausruhen auf plus Dativ von plus Dativ. Nach der Arbeit ruhe ich mich von dem Stress aus. Nach der Arbeit ruhe ich mich von dem Stress aus. Du kannst dich jetzt vom Lernen ausruhen. Du kannst dich jetzt vom Lernen ausruhen. Er ruht sich auf seinem Erfolg aus. Er ruht sich auf seinem Erfolg aus. Manche Leute ruhen sich auf alten Erfolgen aus. Manche Leute ruhen sich auf alten Erfolgen aus.
Sich niederlassen in Plusdativ, auf Plusdativ. Sie hat sich in Berlin niedergelassen. Sie hat sich in Berlin niedergelassen. Wir lassen uns in einem kleinen Dorf nieder. Wir lassen uns in einem kleinen Dorf nieder. Er hat sich auf dem Sofa niedergelassen. Er hat sich auf dem Sofa niedergelassen. Sich halten an Plusakkusativ. Du musst dich an die Regeln halten. Du musst dich an die Regeln halten. Sie hält sich immer an ihre Versprechen. Sie hält sich immer an ihre Versprechen. Ich halte mich an den Plan. Ich halte mich an den Plan. Halten wir uns an die Abmachung? Halten wir uns an die Abmachung? Verzichten auf Plusakkusativ. Ich verzichte heute auf das Dessert. Ich verzichte heute auf das Dessert. Sie verzichtet auf Fleisch. Sie verzichtet auf Fleisch. Wir müssen auf den Urlaub verzichten. Wir müssen auf den Urlaub verzichten. Er hat auf das Angebot verzichtet. Er hat auf das Angebot verzichtet. Sich einsetzen für Plusakkusativ, gegen Plusakkusativ, bei Plusdativ. Sie setzt sich für den Umweltschutz ein. Sie setzt sich für den Umweltschutz ein. Ich setze mich für faire Bezahlung ein. Ich setze mich für faire Bezahlung ein. Wir setzen uns gegen Diskriminierung ein. Wir setzen uns gegen Diskriminierung ein. Viele Menschen setzen sich gegen Rassismus ein. Viele Menschen setzen sich gegen Rassismus ein. Ich setze mich bei meiner Chefin für dich ein. Ich setze mich bei meiner Chefin für dich ein. Sich drehen um Plusakkusativ. Alles dreht sich um das Geld. Alles dreht sich um das Geld. Die Diskussion dreht sich nur um Politik. Die Diskussion dreht sich nur um Politik. In seinem Leben dreht sich alles um seine Karriere. In seinem Leben dreht sich alles um seine Karriere. Warum muss sich immer alles um dich drehen? Warum muss sich immer alles um dich drehen?
Abstimmen über Plus Akkusativ. Wir stimmen über den Vorschlag ab. Wir stimmen über den Vorschlag ab. Heute wird über das neue Gesetz abgestimmt. Heute wird über das neue Gesetz abgestimmt. Die Mitglieder stimmen über die Regeln ab. Die Mitglieder stimmen über die Regeln ab. Sich verstecken vor Plus Dativ. Das Kind versteckt sich vor dem Hund. Das Kind versteckt sich vor dem Hund. Ich habe mich vor ihm versteckt. Ich habe mich vor ihm versteckt. Ich verstecke mich vor der Wahrheit. Ich verstecke mich vor der Wahrheit. Warum versteckst du dich vor mir? Warum versteckst du dich vor mir? Sich orientieren an Plus Dativ. Ich orientiere mich an meinen Kollegen. Ich orientiere mich an meinen Kollegen. Wir orientieren uns an den besten Firmen. Wir orientieren uns an den besten Firmen. Man sollte sich am Bedarf orientieren. Man sollte sich am Bedarf orientieren. Sie orientiert sich an ihrem Vorbild. Sie orientiert sich an ihrem Vorbild. Verstoßen gegen Plus Akkusativ. Du darfst nicht gegen die Regeln verstoßen. Du darfst nicht gegen die Regeln verstoßen. Sie verstoßen gegen das Verbot. Sie verstoßen gegen das Verbot. Sich wehren gegen Plus Akkusativ. Wir müssen uns gegen Diskriminierung wehren. Wir müssen uns gegen Diskriminierung wehren. Sie wehren sich gegen die Entscheidung. Sie wehren sich gegen die Entscheidung.
Sich halten für plus Akkusativ. Er hält sich für besonders klug. Er hält sich für besonders klug. Ich halte mich nicht für perfekt. Ich halte mich nicht für perfekt. Sie hält sich für eine gute Mutter. Sie hält sich für eine gute Mutter. Warum hältst du dich für den Besten? Warum hältst du dich für den Besten? Sich rächen an plus Dativ, für plus Akkusativ. Sie hat sich für die Beleidigung gerächt. Sie hat sich für die Beleidigung gerächt. Man sollte sich nicht für Kleinigkeiten rächen. Man sollte sich nicht für Kleinigkeiten rächen. Er rächt sich für das Unrecht an ihrem Chef. Er rächt sich für das Unrecht an ihrem Chef. Sich irren in plus Dativ. Ich habe mich in dir geirrt. Ich habe mich in dir geirrt. Du irrst dich in der Zahl. Du irrst dich in der Zahl. Sie hat sich im Datum geirrt. Sie hat sich im Datum geirrt. Wir irren uns oft in unserer Einschätzung. Wir irren uns oft in unserer Einschätzung. Zählen zu plus Dativ. Er zählt zu den besten Spielern. Er zählt zu den besten Spielern. Diese Firma zählt zu den Marktführern. Diese Firma zählt zu den Marktführern. Ich zähle dich zu meinen Freunden. Ich zähle dich zu meinen Freunden. Sie zählt zu den reichsten Frauen Europas. Sie zählt zu den reichsten Frauen Europas. Fliehen vor plus Dativ. Die Tiere fliehen vor dem Feuer. Die Tiere fliehen vor dem Feuer. Wir mussten vor dem Sturm fliehen. Wir mussten vor dem Sturm fliehen. Er flieht vor seiner Verantwortung. Er flieht vor seiner Verantwortung.
Neigen zu plus Dativ. Sie neigt zu Übertreibungen. Sie neigt zu Übertreibungen. Ich neige zu Pessimismus. Ich neige zu Pessimismus. Er neigt zu Wutanfällen. Er neigt zu Wutanfällen. Manche Menschen neigen zu Angst. Manche Menschen neigen zu Angst. Du neigst zu übermäßigem Konsum. Du neigst zu übermäßigem Konsum. Sich beklagen bei plus Dativ, über plus Akkusativ. Ich habe mich beim Chef über das Gehalt beklagt. Ich habe mich beim Chef über das Gehalt beklagt. Sie beklagt sich ständig über das Wetter. Sie beklagt sich ständig über das Wetter. Er beklagt sich bei der Polizei. Er beklagt sich bei der Polizei. Wir beklagen uns über die Bedingungen. Wir beklagen uns über die Bedingungen. Staunen über plus Akkusativ. Ich staune über dein Wissen. Ich staune über dein Wissen. Sie staunt über das Ergebnis. Sie staunt über das Ergebnis. Staunst du über seine Leistung? Staunst du über seine Leistung? Die Kinder staunten über das Feuerwerk. Die Kinder staunten über das Feuerwerk. Führen mit plus Dativ, zu plus Dativ. Ich habe ein Gespräch mit dem Kunden geführt. Ich habe ein Gespräch mit dem Kunden geführt. Das kann zu Problemen führen. Das kann zu Problemen führen. Diese Maßnahme führt zu besseren Ergebnissen. Diese Maßnahme führt zu besseren Ergebnissen. Das führt mit der Zeit zu Vertrauen. Das führt mit der Zeit zu Vertrauen. Entnehmen aus plus Dativ. Ich entnehme das aus dem Text. Ich entnehme das aus dem Text. Aus dem Ton entnehme ich Ärger. Aus dem Ton entnehme ich Ärger. Er entnimmt die Information aus dem Buch. Er entnimmt die Information aus dem Buch.
gehören zu plus Dativ. Das Buch gehört zu meiner Sammlung. Das Buch gehört zu meiner Sammlung. Du gehörst zur Familie. Du gehörst zur Familie. Dieses Wort gehört zu Kapitel 3. Dieses Wort gehört zu Kapitel 3. Kaffee gehört zu meinem Morgenritual. Kaffee gehört zu meinem Morgenritual. Sich auflehnen gegen plus Akkusativ. Die Schüler lehnen sich gegen die Regeln auf. Die Schüler lehnen sich gegen die Regeln auf. Wir müssen uns gegen Ungerechtigkeit auflehnen. Wir müssen uns gegen Ungerechtigkeit auflehnen. Hindern an plus Dativ. Der Regen hindert mich am Joggen. Der Regen hindert mich am Joggen. Was hindert dich an der Teilnahme? Was hindert dich an der Teilnahme? Die Krankheit hindert ihn am Arbeiten. Die Krankheit hindert ihn am Arbeiten. Sich befassen mit plus Dativ. Ich befasse mich gerade mit dem Thema Klimawandel. Ich befasse mich gerade mit dem Thema Klimawandel. Sie befassen sich mit der Planung des Projekts. Sie befassen sich mit der Planung des Projekts. Wir haben uns lange mit diesem Problem befasst. Wir haben uns lange mit diesem Problem befasst. Aufhören mit plus Dativ. Ich habe mit dem Rauchen aufgehört. Ich habe mit dem Rauchen aufgehört. Hör bitte mit dem Lärm auf. Hör bitte mit dem Lärm auf. Sie möchte endlich mit der Arbeit aufhören. Sie möchte endlich mit der Arbeit aufhören. Wir müssen jetzt mit dem Streit aufhören. Wir müssen jetzt mit dem Streit aufhören.
Hallo und willkommen. In diesem Video lernst du, wie man Fragen und Antworten mit Verben und Präpositionen richtig macht. Oft fragt man, worauf wartest du? Oder mit wem sprichst du? Aber warum sagt man einmal worauf und einmal mit wem? Ganz einfach. Wenn du über Sachen, Dinge sprichst, benutzt du wo plus Präposition für Fragen und da plus Präposition für Antworten. Zum Beispiel, worauf wartest du? Ich warte darauf. Wenn du über Personen sprichst, benutzt du Präposition plus wen, wem für Fragen, Präposition plus Nomen oder Pronomen für Antworten. Beispiel: Mit wem sprichst du? Ich spreche mit meiner Freundin. Noch etwas Wichtiges. Wenn die Präposition mit einem Vokal wie A, E, I, O und U beginnt, dann brauchst du ein R. Zum Beispiel worauf, worüber, woran, darauf, darüber, daran. Warten auf. Worauf wartest du? Worauf wartest du? Ich warte auf den Bus. Ich warte auf den Bus. Ich warte darauf. Ich warte darauf. Auf wen wartest du? Auf wen wartest du? Ich warte auf meine Freundin. Ich warte auf meine Freundin. Ich warte auf sie. Ich warte auf sie. Denken an. Woran denkst du? Woran denkst du? Ich denke an das Wochenende. Ich denke an das Wochenende. Ich denke daran. Ich denke daran. An wen denkst du? An wen denkst du? Ich denke an meinen Bruder. Ich denke an meinen Bruder. Ich denke an ihn. Ich denke an ihn. Sich interessieren für. Wofür interessierst du dich? Wofür interessierst du dich? Ich interessiere mich für Kunst. Ich interessiere mich für Kunst. Ich interessiere mich dafür. Ich interessiere mich dafür. Für wen interessierst du dich? Für wen interessierst du dich? Ich interessiere mich für diesen Schauspieler. Ich interessiere mich für diesen Schauspieler. Ich interessiere mich für ihn. Ich interessiere mich für ihn. Sich freuen auf. Worauf freust du dich? Worauf freust du dich? Ich freue mich auf den Urlaub. Ich freue mich auf den Urlaub. Ich freue mich darauf. Ich freue mich darauf.
Auf wen freust du dich? Auf wen freust du dich? Ich freue mich auf meinen Freund. Ich freue mich auf meinen Freund. Ich freue mich auf ihn. Ich freue mich auf ihn. Sprechen mit. Womit sprichst du? Womit sprichst du? Ich spreche mit dem Programm. Ich spreche mit dem Programm. Ich spreche damit. Ich spreche damit. Mit wem sprichst du? Mit wem sprichst du? Ich spreche mit meiner Mutter. Ich spreche mit meiner Mutter. Ich spreche mit ihr. Ich spreche mit ihr. Sprechen über. Worüber sprecht ihr? Worüber sprecht ihr? Wir sprechen über das Wetter. Wir sprechen über das Wetter. Wir sprechen darüber. Wir sprechen darüber. Über wen sprecht ihr? Über wen sprecht ihr? Wir sprechen über unseren Lehrer. Wir sprechen über unseren Lehrer. Wir sprechen über ihn. Wir sprechen über ihn. Lachen über. Worüber lachst du? Worüber lachst du? Ich lache über den Witz. Ich lache über den Witz. Ich lache darüber. Ich lache darüber. Über wen lacht ihr? Über wen lacht ihr? Wir lachen über Paul. Wir lachen über Paul. Wir lachen über ihn. Wir lachen über ihn. Sich erinnern an. Woran erinnerst du dich? Woran erinnerst du dich? Ich erinnere mich an den Film. Ich erinnere mich an den Film. Ich erinnere mich daran. Ich erinnere mich daran. An wen erinnerst du dich? An wen erinnerst du dich? Ich erinnere mich an meine Oma. Ich erinnere mich an meine Oma. Ich erinnere mich an sie. Ich erinnere mich an sie. Sich bedanken bei. Bei wem bedankst du dich? Bei wem bedankst du dich? Ich bedanke mich bei meinem Lehrer.
Ich bedanke mich bei meinem Lehrer. Ich bedanke mich bei ihm. Ich bedanke mich bei ihm. Sich entschuldigen für. Wofür entschuldigst du dich? Wofür entschuldigst du dich? Ich entschuldige mich für den Fehler. Ich entschuldige mich für den Fehler. Ich entschuldige mich dafür. Ich entschuldige mich dafür. Sich entschuldigen bei. Bei wem entschuldigst du dich? Bei wem entschuldigst du dich? Ich entschuldige mich bei meiner Mutter. Ich entschuldige mich bei meiner Mutter. Ich entschuldige mich bei ihr. Ich entschuldige mich bei ihr. Sich kümmern um. Worum kümmerst du dich? Worum kümmerst du dich? Ich kümmere mich um den Haushalt. Ich kümmere mich um den Haushalt. Ich kümmere mich darum. Ich kümmere mich darum. Um wen kümmerst du dich? Um wen kümmerst du dich? Ich kümmere mich um meine Großmutter. Ich kümmere mich um meine Großmutter. Ich kümmere mich um sie. Ich kümmere mich um sie. Sich bewerben um. Worum bewirbst du dich? Worum bewirbst du dich? Ich bewerbe mich um eine Stelle. Ich bewerbe mich um eine Stelle. Ich bewerbe mich darum. Ich bewerbe mich darum. Sich bewerben bei. Bei wem bewirbst du dich? Bei wem bewirbst du dich? Ich bewerbe mich bei BMW. Ich bewerbe mich bei BMW. Ich bewerbe mich bei Ihnen. Ich bewerbe mich bei Ihnen. Sich beschweren über. Worüber beschwerst du dich?
Worüber beschwerst du dich? Ich beschwere mich über das Essen. Ich beschwere mich über das Essen. Ich beschwere mich darüber. Ich beschwere mich darüber. Sich beschweren bei. Bei wem beschwerst du dich? Bei wem beschwerst du dich? Ich beschwere mich bei dem Kellner. Ich beschwere mich bei dem Kellner. Ich beschwere mich bei ihm. Ich beschwere mich bei ihm. Sich entscheiden für. Wofür entscheidest du dich? Wofür entscheidest du dich? Ich entscheide mich für das rote Kleid. Ich entscheide mich für das rote Kleid. Ich entscheide mich dafür. Ich entscheide mich dafür. Für wen entscheidest du dich? Für wen entscheidest du dich? Ich entscheide mich für meinen Bruder. Ich entscheide mich für meinen Bruder. Ich entscheide mich für ihn. Ich entscheide mich für ihn. Abhängen von. Wovon hängt das ab? Wovon hängt das ab? Es hängt vom Wetter ab. Es hängt vom Wetter ab. Es hängt davon ab. Es hängt davon ab. Von wem hängt das ab? Von wem hängt das ab? Es hängt vom Chef ab. Es hängt vom Chef ab. Es hängt von ihm ab. Es hängt von ihm ab. Träumen von. Wovon träumst du? Wovon träumst du? Ich träume von einem Urlaub. Ich träume von einem Urlaub. Ich träume davon. Ich träume davon. Von wem träumst du? Von wem träumst du? Ich träume von meiner Freundin. Ich träume von meiner Freundin. Ich träume von ihr. Ich träume von ihr. Angst haben vor. Wovor hast du Angst? Wovor hast du Angst? Ich habe Angst vor Spinnen. Ich habe Angst vor Spinnen. Ich habe Angst davor. Ich habe Angst davor.
Vor wem hast du Angst? Vor wem hast du Angst? Ich habe Angst vor meinem Chef. Ich habe Angst vor meinem Chef. Ich habe Angst vor ihm. Ich habe Angst vor ihm. Sich gewöhnen an. Woran gewöhnst du dich? Woran gewöhnst du dich? Ich gewöhne mich an das neue Handy. Ich gewöhne mich an das neue Handy. Ich gewöhne mich daran. Ich gewöhne mich daran. An wen gewöhnst du dich? An wen gewöhnst du dich? Ich gewöhne mich an meinen Kollegen. Ich gewöhne mich an meinen Kollegen. Ich gewöhne mich an ihn. Ich gewöhne mich an ihn. Sich verlieben in. Worin hast du dich verliebt? Worin hast du dich verliebt? Ich habe mich in die Stadt Paris verliebt. Ich habe mich in die Stadt Paris verliebt. Ich habe mich darin verliebt. Ich habe mich darin verliebt. In wen hast du dich verliebt? In wen hast du dich verliebt? Ich habe mich in meinen Nachbarn verliebt. Ich habe mich in meinen Nachbarn verliebt. Ich habe mich in ihn verliebt. Ich habe mich in ihn verliebt. Diskutieren über. Worüber diskutiert ihr? Worüber diskutiert ihr? Wir diskutieren über das Problem. Wir diskutieren über das Problem. Wir diskutieren darüber. Wir diskutieren darüber. Diskutieren mit. Mit wem diskutierst du? Mit wem diskutierst du? Ich diskutiere mit meinem Vater. Ich diskutiere mit meinem Vater. Ich diskutiere mit ihm. Ich diskutiere mit ihm. Reden über. Worüber redet ihr? Worüber redet ihr? Wir reden über den Film. Wir reden über den Film. Wir reden darüber. Wir reden darüber.
Reden mit. Mit wem redest du? Mit wem redest du? Ich rede mit meiner Schwester. Ich rede mit meiner Schwester. Ich rede mit ihr. Ich rede mit ihr. Bitten um. Worum bittest du? Worum bittest du? Ich bitte um Hilfe. Ich bitte um Hilfe. Ich bitte darum. Ich bitte darum. Um wen bittest du? Um wen bittest du? Ich bitte um meinen Freund. Ich bitte um meinen Freund. Ich bitte um ihn. Ich bitte um ihn. Arbeiten an. Woran arbeitest du? Woran arbeitest du? Ich arbeite an einem Projekt. Ich arbeite an einem Projekt. Ich arbeite daran. Ich arbeite daran. Arbeiten bei. Bei wem arbeitest du? Bei wem arbeitest du? Ich arbeite bei Siemens. Ich arbeite bei Siemens. Ich arbeite bei Ihnen. Ich arbeite bei Ihnen. Sich ärgern über. Worüber ärgerst du dich? Worüber ärgerst du dich? Ich ärgere mich über den Stau. Ich ärgere mich über den Stau. Ich ärgere mich darüber. Ich ärgere mich darüber. Über wen ärgerst du dich? Über wen ärgerst du dich? Ich ärgere mich über meinen Nachbarn. Ich ärgere mich über meinen Nachbarn. Ich ärgere mich über ihn. Ich ärgere mich über ihn. Nachdenken über. Worüber denkst du nach? Worüber denkst du nach? Ich denke über die Zukunft nach. Ich denke über die Zukunft nach. Ich denke darüber nach.
Ich denke darüber nach. Über wen denkst du nach? Über wen denkst du nach? Ich denke über meinen Kollegen nach. Ich denke über meinen Kollegen nach. Ich denke über ihn nach. Ich denke über ihn nach. Sich verlieben in. Worin hast du dich verliebt? Worin hast du dich verliebt? Ich habe mich in das Buch verliebt. Ich habe mich in das Buch verliebt. Ich habe mich darin verliebt. Ich habe mich darin verliebt. In wen hast du dich verliebt? In wen hast du dich verliebt? Ich habe mich in sie verliebt. Ich habe mich in sie verliebt. Ich habe mich in meine Freundin verliebt. Ich habe mich in meine Freundin verliebt. Erzählen von. Wovon erzählst du? Wovon erzählst du? Ich erzähle von meinem Urlaub. Ich erzähle von meinem Urlaub. Ich erzähle davon. Ich erzähle davon. Von wem erzählst du? Von wem erzählst du? Ich erzähle von meinem Bruder. Ich erzähle von meinem Bruder. Ich erzähle von ihm. Ich erzähle von ihm. Sich beschäftigen mit. Womit beschäftigst du dich? Womit beschäftigst du dich? Ich beschäftige mich mit Musik. Ich beschäftige mich mit Musik. Ich beschäftige mich damit. Ich beschäftige mich damit. Mit wem beschäftigst du dich? Mit wem beschäftigst du dich? Ich beschäftige mich mit meinem kleinen Bruder. Ich beschäftige mich mit meinem kleinen Bruder. Ich beschäftige mich mit ihm. Ich beschäftige mich mit ihm. Sich treffen mit. Mit wem triffst du dich? Mit wem triffst du dich? Ich treffe mich mit meinem Freund. Ich treffe mich mit meinem Freund. Ich treffe mich mit ihm. Ich treffe mich mit ihm. Sich informieren über. Worüber informierst du dich? Worüber informierst du dich? Ich informiere mich über das Studium. Ich informiere mich über das Studium.
Ich informiere mich darüber. Ich informiere mich darüber. Sich informieren bei. Bei wem informierst du dich? Bei wem informierst du dich? Ich informiere mich bei meinem Lehrer. Ich informiere mich bei meinem Lehrer. Ich informiere mich bei ihm. Ich informiere mich bei ihm. Danken für. Wofür dankst du ihm? Wofür dankst du ihm? Ich danke ihm für das Geschenk. Ich danke ihm für das Geschenk. Ich danke ihm dafür. Ich danke ihm dafür. Sich entscheiden gegen. Wogegen hast du dich entschieden? Wogegen hast du dich entschieden? Ich habe mich gegen das Angebot entschieden. Ich habe mich gegen das Angebot entschieden. Ich habe mich dagegen entschieden. Ich habe mich dagegen entschieden. Gegen wen hast du dich entschieden? Gegen wen hast du dich entschieden? Ich habe mich gegen ihn entschieden. Ich habe mich gegen ihn entschieden. Sich vorbereiten auf. Worauf bereitest du dich vor? Worauf bereitest du dich vor? Ich bereite mich auf die Prüfung vor. Ich bereite mich auf die Prüfung vor. Ich bereite mich darauf vor. Ich bereite mich darauf vor. Auf wen bereitest du dich vor? Auf wen bereitest du dich vor? Ich bereite mich auf meinen Trainer vor. Ich bereite mich auf meinen Trainer vor. Ich bereite mich auf ihn vor. Ich bereite mich auf ihn vor. Sich verlassen auf. Worauf verlässt du dich? Worauf verlässt du dich? Ich verlasse mich auf mein Gefühl. Ich verlasse mich auf mein Gefühl. Ich verlasse mich darauf. Ich verlasse mich darauf. Auf wen verlässt du dich? Auf wen verlässt du dich? Ich verlasse mich auf meinen Freund. Ich verlasse mich auf meinen Freund. Ich verlasse mich aus ihn. Ich verlasse mich aus ihn.
Sich wundern über. Worüber wunderst du dich? Worüber wunderst du dich? Ich wundere mich über das Ergebnis. Ich wundere mich über das Ergebnis. Ich wundere mich darüber. Ich wundere mich darüber. Über wen wunderst du dich? Über wen wunderst du dich? Ich wundere mich über ihn. Ich wundere mich über ihn. Ich wundere mich über meinen Bruder. Ich wundere mich über meinen Bruder. Schreiben an. An wen schreibst du? An wen schreibst du? Ich schreibe an meinen Lehrer. Ich schreibe an meinen Lehrer. Ich schreibe an ihn. Ich schreibe an ihn. Schreiben über. Worüber schreibst du? Worüber schreibst du? Ich schreibe über das Thema Umwelt. Ich schreibe über das Thema Umwelt. Ich schreibe darüber. Ich schreibe darüber. Sich sehnen nach. Wonach sehnst du dich? Wonach sehnst du dich? Ich sehne mich nach Ruhe. Ich sehne mich nach Ruhe. Ich sehne mich danach. Ich sehne mich danach. Nach wem sehnst du dich? Nach wem sehnst du dich? Ich sehne mich nach meiner Mutter. Ich sehne mich nach meiner Mutter. Ich sehne mich nach ihr. Ich sehne mich nach ihr. Schützen vor. Wovor schützt das? Wovor schützt das? Das schützt vor Kälte. Das schützt vor Kälte. Es schützt davor. Es schützt davor. Vor wem schützt du dich? Vor wem schützt du dich? Ich schütze mich vor dem Mann. Ich schütze mich vor dem Mann. Ich schütze mich vor ihm. Ich schütze mich vor ihm. Bestehen aus. Woraus besteht das Team? Woraus besteht das Team? Es besteht aus 5 Personen.
Es besteht aus 5 Personen. Es besteht daraus. Es besteht daraus. Aus wen besteht die Gruppe? Aus wen besteht die Gruppe? Die Gruppe besteht aus ihn und ihr. Die Gruppe besteht aus ihn und ihr. Sie besteht aus ihnen. Sie besteht aus ihnen. Sich beklagen über. Worüber beklagst du dich? Worüber beklagst du dich? Ich beklage mich über das Essen. Ich beklage mich über das Essen. Ich beklage mich darüber. Ich beklage mich darüber. Sich beklagen bei. Bei wem beklagst du dich? Bei wem beklagst du dich? Ich beklage mich bei meinem Lehrer. Ich beklage mich bei meinem Lehrer. Ich beklage mich bei ihm. Ich beklage mich bei ihm. Sich streiten über. Worüber streitet ihr euch? Worüber streitet ihr euch? Wir streiten uns über das Geld. Wir streiten uns über das Geld. Wir streiten uns darüber. Wir streiten uns darüber. Sich streiten mit. Mit wem streitest du dich? Mit wem streitest du dich? Ich streite mich mit meiner Schwester. Ich streite mich mit meiner Schwester. Ich streite mich mit ihr. Ich streite mich mit ihr. Hallo und herzlich willkommen zum heutigen Video.
Heute lernen wir 80 reflexive Verben mit mehr als 320 Beispielsätzen. Reflexive Verben brauchen ein Reflexivpronomen, wie mich, dich und sich. Mit solchen Verben ist die gleiche Person Subjekt und Objekt. Zum Beispiel, ich wasche mich. Manche Verben sind immer reflexiv, andere haben eine andere Bedeutung ohne reflexiv. Meistens benutzt man das Reflexivpronomen im Akkusativ. Zum Beispiel, ich erinnere mich. Wenn es ein anderes Objekt gibt, nimmt man Dativ. Zum Beispiel, ich wasche mir die Hände. Die Tabelle zeigt die Reflexivpronomen im Akkusativ und Dativ für jede Person. Sich anziehen. Ich ziehe mich schnell an. Ich ziehe mich schnell an. Ziehst du dich nicht zu warm an? Ziehst du dich nicht zu warm an? Er zieht sich für die Party an. Er zieht sich für die Party an. Wir müssen uns jetzt anziehen. Wir müssen uns jetzt anziehen. Habt ihr euch schon angezogen? Habt ihr euch schon angezogen? Sich ausziehen. Ziehst du dich bitte aus? Ziehst du dich bitte aus? Sie hat sich schon ausgezogen. Sie hat sich schon ausgezogen. Wir ziehen uns im Schlafzimmer aus. Wir ziehen uns im Schlafzimmer aus. Die Kinder ziehen sich alleine aus. Die Kinder ziehen sich alleine aus. Sich waschen. Ich wasche mich jeden Morgen. Ich wasche mich jeden Morgen. Hast du dich schon gewaschen? Hast du dich schon gewaschen? Er wäscht sich das Gesicht. Er wäscht sich das Gesicht. Wir waschen uns nach dem Sport. Wir waschen uns nach dem Sport.
Die Kinder waschen sich die Hände. Die Kinder waschen sich die Hände. Sich duschen. Ich dusche mich jeden Abend. Ich dusche mich jeden Abend. Hast du dich schon geduscht? Hast du dich schon geduscht? Wir müssen uns noch duschen. Wir müssen uns noch duschen. Sie duscht sich gerade. Sie duscht sich gerade. Sich kämmen. Ich kämme mich jeden Morgen. Ich kämme mich jeden Morgen. Kämmt ihr euch noch nicht? Kämmt ihr euch noch nicht? Sie kämmt sich vor dem Spiegel. Sie kämmt sich vor dem Spiegel. Wir kämmen uns schnell. Wir kämmen uns schnell. Sich schminken. Sie schminkt sich fürs Date. Sie schminkt sich fürs Date. Schminkst du dich noch? Schminkst du dich noch? Sie hat sich heute nicht geschminkt. Sie hat sich heute nicht geschminkt. Ich schminke mich jeden Tag. Ich schminke mich jeden Tag. Sich rasieren. Ich rasiere mich jeden Morgen. Ich rasiere mich jeden Morgen. Rasiert er sich nicht mehr? Rasiert er sich nicht mehr? Wir rasieren uns vor dem Ausgehen. Wir rasieren uns vor dem Ausgehen. Hast du dich heute schon rasiert? Hast du dich heute schon rasiert?
Sich umziehen. Ich muss mich noch umziehen. Ich muss mich noch umziehen. Ziehst du dich noch mal um? Ziehst du dich noch mal um? Er zieht sich fürs Training um. Er zieht sich fürs Training um. Sie hat sich 3-mal umgezogen. Sie hat sich 3-mal umgezogen. Sich hinlegen. Ich lege mich kurz hin. Ich lege mich kurz hin. Legst du dich wieder hin? Legst du dich wieder hin? Wir legen uns nach dem Essen hin. Wir legen uns nach dem Essen hin. Sich setzen. Ich setze mich auf den Stuhl. Ich setze mich auf den Stuhl. Setzt du dich bitte? Setzt du dich bitte? Er setzt sich neben mich. Er setzt sich neben mich. Wir setzen uns auf die Couch. Wir setzen uns auf die Couch. Sich befinden. Ich befinde mich gerade in Berlin. Ich befinde mich gerade in Berlin. Wo befindet sich das Hotel? Wo befindet sich das Hotel? Wir befinden uns in einer schwierigen Lage. Wir befinden uns in einer schwierigen Lage. Der Laden befindet sich neben der Bank. Der Laden befindet sich neben der Bank. Sie befinden sich im 3. Stock. Sie befinden sich im 3. Stock. Sich ausruhen. Ich ruhe mich kurz aus. Ich ruhe mich kurz aus. Ruh dich mal aus.
Ruh dich mal aus. Er ruht sich nach der Arbeit aus. Er ruht sich nach der Arbeit aus. Habt ihr euch gut ausgeruht? Habt ihr euch gut ausgeruht? Sich beeilen. Ich muss mich beeilen. Ich muss mich beeilen. Beeilst du dich mal? Beeilst du dich mal? Wir beeilen uns, den Bus zu kriegen. Wir beeilen uns, den Bus zu kriegen. Er beeilt sich zur Arbeit. Er beeilt sich zur Arbeit. Sich erholen. Ich erhole mich am Wochenende. Ich erhole mich am Wochenende. Er erholt sich im Urlaub. Er erholt sich im Urlaub. Ruh dich aus und erhole dich gut. Ruh dich aus und erhole dich gut. Er erholt sich nach der Operation. Er erholt sich nach der Operation. Sich fühlen. Ich fühle mich heute nicht gut. Ich fühle mich heute nicht gut. Wie fühlst du dich? Wie fühlst du dich? Er fühlt sich krank. Er fühlt sich krank. Wir fühlen uns hier wohl. Wir fühlen uns hier wohl. Sich verspäten. Ich habe mich verspätet. Ich habe mich verspätet. Warum hast du dich verspätet? Warum hast du dich verspätet? Er verspätet sich immer.
Er verspätet sich immer. Wir haben uns wegen des Verkehrs verspätet. Wir haben uns wegen des Verkehrs verspätet. Sich melden. Ich melde mich später. Ich melde mich später. Meldest du dich bitte mal? Meldest du dich bitte mal? Er hat sich lange nicht gemeldet. Er hat sich lange nicht gemeldet. Wir melden uns, wenn wir da sind. Wir melden uns, wenn wir da sind. Sich benehmen. Benimm dich bitte. Benimm dich bitte. Er benimmt sich komisch. Er benimmt sich komisch. Die Kinder benehmen sich heute gut. Die Kinder benehmen sich heute gut. Warum benimmst du dich so? Warum benimmst du dich so? Sich verhalten. Er verhält sich ruhig. Er verhält sich ruhig. Wie verhältst du dich bei Stress? Wie verhältst du dich bei Stress? Ich weiß nicht, wie ich mich verhalten soll. Ich weiß nicht, wie ich mich verhalten soll. Sie hat sich komisch verhalten. Sie hat sich komisch verhalten. Sich konzentrieren. Ich konzentriere mich auf die Arbeit. Ich konzentriere mich auf die Arbeit. Er kann sich nicht konzentrieren. Er kann sich nicht konzentrieren. Wir müssen uns auf das Spiel konzentrieren. Wir müssen uns auf das Spiel konzentrieren. Sie konzentriert sich auf das Lernen.
Sie konzentriert sich auf das Lernen. Sich erinnern. Ich erinnere mich an dich. Ich erinnere mich an dich. Erinnerst du dich an den Film? Erinnerst du dich an den Film? Er erinnert sich nicht mehr daran. Er erinnert sich nicht mehr daran. Wir erinnern uns an den Urlaub. Wir erinnern uns an den Urlaub. Sich freuen. Ich freue mich auf das Wochenende. Ich freue mich auf das Wochenende. Freust du dich über das Geschenk? Freust du dich über das Geschenk? Er freut sich auf seinen Geburtstag. Er freut sich auf seinen Geburtstag. Wir haben uns über die Nachricht gefreut. Wir haben uns über die Nachricht gefreut. Sich ärgern. Ich ärgere mich über den Stau. Ich ärgere mich über den Stau. Ärgerst du dich schon wieder? Ärgerst du dich schon wieder? Er ärgert sich über die Rechnung. Er ärgert sich über die Rechnung. Wir haben uns über das Wetter geärgert. Wir haben uns über das Wetter geärgert. Sich kümmern. Ich kümmere mich um die Kinder. Ich kümmere mich um die Kinder. Kümmerst du dich darum? Kümmerst du dich darum? Er kümmert sich um seine Mutter. Er kümmert sich um seine Mutter. Ich kümmere mich um alles. Ich kümmere mich um alles.
Sich interessieren. Ich interessiere mich für Musik. Ich interessiere mich für Musik. Interessierst du dich für Sport? Interessierst du dich für Sport? Er interessiert sich nicht für Politik. Er interessiert sich nicht für Politik. Wir interessieren uns für Sprachen. Wir interessieren uns für Sprachen. Sich entschuldigen. Ich entschuldige mich für den Fehler. Ich entschuldige mich für den Fehler. Hast du dich bei ihr entschuldigt? Hast du dich bei ihr entschuldigt? Er entschuldigt sich bei seinem Freund. Er entschuldigt sich bei seinem Freund. Wir haben uns für die Verspätung entschuldigt. Wir haben uns für die Verspätung entschuldigt. Sich beschweren. Ich beschwere mich über das Essen. Ich beschwere mich über das Essen. Hast du dich beim Chef beschwert? Hast du dich beim Chef beschwert? Er beschwert sich über den Lärm. Er beschwert sich über den Lärm. Er beschwert sich über alles. Er beschwert sich über alles. Sich bedanken. Ich bedanke mich für das Geschenk. Ich bedanke mich für das Geschenk. Hast du dich bei ihm bedankt? Hast du dich bei ihm bedankt? Wir bedanken uns für die Hilfe. Wir bedanken uns für die Hilfe. Sie bedankt sich bei der Lehrerin. Sie bedankt sich bei der Lehrerin. Sich gewöhnen. Ich gewöhne mich an das Wetter. Ich gewöhne mich an das Wetter.
Gewöhnst du dich schon an die Arbeit? Gewöhnst du dich schon an die Arbeit? Er hat sich schnell daran gewöhnt. Er hat sich schnell daran gewöhnt. Wir gewöhnen uns an die neue Wohnung. Wir gewöhnen uns an die neue Wohnung. Sich unterhalten. Ich unterhalte mich gern mit meinen Freunden. Ich unterhalte mich gern mit meinen Freunden. Hast du dich mit ihr unterhalten? Hast du dich mit ihr unterhalten? Wir unterhalten uns über den Film. Wir unterhalten uns über den Film. Sie unterhalten sich über das Wetter. Sie unterhalten sich über das Wetter. Sich verlieben. Hast du dich schon mal verliebt? Hast du dich schon mal verliebt? Ich habe mich in dich verliebt. Ich habe mich in dich verliebt. Er hat sich in seine Kollegin verliebt. Er hat sich in seine Kollegin verliebt. Sie verliebt sich schnell. Sie verliebt sich schnell. Sich verloben. Ich habe mich mit Lara verlobt. Ich habe mich mit Lara verlobt. Sie hat sich mit ihrem Freund verlobt. Sie hat sich mit ihrem Freund verlobt. Wann habt ihr euch verlobt? Wann habt ihr euch verlobt? Sie verloben sich nächsten Monat. Sie verloben sich nächsten Monat. Er hat sich mit seiner Jugendliebe verlobt. Er hat sich mit seiner Jugendliebe verlobt. Sich trennen. Ich habe mich von ihr getrennt. Ich habe mich von ihr getrennt. Sie trennen sich nach 3 Jahren.
Sie trennen sich nach 3 Jahren. Warum hast du dich von ihm getrennt? Warum hast du dich von ihm getrennt? Er kann sich nicht von ihr trennen. Er kann sich nicht von ihr trennen. Sich amüsieren. Ich habe mich gestern sehr amüsiert. Ich habe mich gestern sehr amüsiert. Amüsierst du dich gut? Amüsierst du dich gut? Wir amüsieren uns auf der Party. Wir amüsieren uns auf der Party. Er amüsiert sich über den Witz. Er amüsiert sich über den Witz. Sich langweilen. Ich langweile mich ohne Internet. Ich langweile mich ohne Internet. Langweilst du dich auch? Langweilst du dich auch? Er langweilt sich in der Schule. Er langweilt sich in der Schule. Wir haben uns total gelangweilt. Wir haben uns total gelangweilt. Sich wundern. Ich wundere mich über sein Verhalten. Ich wundere mich über sein Verhalten. Wunderst du dich nicht? Wunderst du dich nicht? Er wundert sich über den Preis. Er wundert sich über den Preis. Sie wundert sich über die Frage. Sie wundert sich über die Frage. Sich etwas vorstellen. Kannst du dir das vorstellen? Kannst du dir das vorstellen? Ich stelle mir einen Strandurlaub vor. Ich stelle mir einen Strandurlaub vor. Er stellt sich ein Leben in Berlin vor.
Er stellt sich ein Leben in Berlin vor. Ich kann mir das nicht vorstellen. Ich kann mir das nicht vorstellen. Sich jemandem vorstellen. Ich stelle mich kurz vor. Ich stelle mich kurz vor. Sie hat sich beim Chef vorgestellt. Sie hat sich beim Chef vorgestellt. Guten Tag, ich möchte mich Ihnen vorstellen. Guten Tag, ich möchte mich Ihnen vorstellen. Ich stelle mich dem Lehrer vor. Ich stelle mich dem Lehrer vor. Sich informieren. Ich informiere mich über das Wetter. Ich informiere mich über das Wetter. Hast du dich über das Angebot informiert? Hast du dich über das Angebot informiert? Er informiert sich bei der Polizei. Er informiert sich bei der Polizei. Wir informieren uns über die Regeln. Wir informieren uns über die Regeln. Sich entscheiden. Ich entscheide mich für das rote Kleid. Ich entscheide mich für das rote Kleid. Hast du dich schon entschieden? Hast du dich schon entschieden? Er entscheidet sich gegen das Angebot. Er entscheidet sich gegen das Angebot. Wir müssen uns bald entscheiden. Wir müssen uns bald entscheiden. Sich entschließen. Ich habe mich zu einem Kurs entschlossen. Ich habe mich zu einem Kurs entschlossen. Er entschließt sich zur Kündigung. Er entschließt sich zur Kündigung. Wir haben uns zum Umzug entschlossen. Wir haben uns zum Umzug entschlossen. Hast du dich schon dazu entschlossen?
Hast du dich schon dazu entschlossen? Sich beteiligen. Ich beteilige mich an dem Projekt. Beteiligst du dich am Spiel? Beteiligst du dich am Spiel? Sie beteiligen sich an der Diskussion. Sie beteiligen sich an der Diskussion. Er will sich nicht beteiligen. Er will sich nicht beteiligen. Sich verabreden. Ich habe mich mit Laura verabredet. Ich habe mich mit Laura verabredet. Verabredest du dich heute mit jemandem? Verabredest du dich heute mit jemandem? Wir verabreden uns am Abend. Wir verabreden uns am Abend. Ich verabrede mich oft mit Freunden. Ich verabrede mich oft mit Freunden. Sich einmischen. Misch dich nicht in meine Angelegenheiten ein. Misch dich nicht in meine Angelegenheiten ein. Er mischt sich ständig ein. Er mischt sich ständig ein. Ich möchte mich nicht einmischen. Ich möchte mich nicht einmischen. Warum mischst du dich da ein? Warum mischst du dich da ein? Sich anpassen. Ich passe mich an das neue Team an. Ich passe mich an das neue Team an. Du musst dich an die Regeln anpassen. Du musst dich an die Regeln anpassen. Er passt sich schnell an. Er passt sich schnell an. Sie hat sich gut an das Leben hier angepasst. Sie hat sich gut an das Leben hier angepasst. Sich verlassen.
Ich kann mich auf dich verlassen. Ich kann mich auf dich verlassen. Verlasst ihr euch auf ihn? Verlasst ihr euch auf ihn? Man kann sich nicht auf ihn verlassen. Man kann sich nicht auf ihn verlassen. Sie verlässt sich auf ihre Freundin. Sie verlässt sich auf ihre Freundin. Wir verlassen uns auf das Navi. Wir verlassen uns auf das Navi. Sich sorgen. Ich sage mich um dich. Ich sage mich um dich. Sie sorgt sich um ihre Kinder. Sie sorgt sich um ihre Kinder. Sorgst du dich um die Zukunft? Sorgst du dich um die Zukunft? Er sorgt sich ständig um alles. Er sorgt sich ständig um alles. Sich bemühen. Ich bemühe mich um einen Job. Ich bemühe mich um einen Job. Sie bemüht sich um gute Noten. Sie bemüht sich um gute Noten. Wir bemühen uns um Verbesserungen. Wir bemühen uns um Verbesserungen. Bemühst du dich überhaupt? Bemühst du dich überhaupt? Sich bewerben. Ich bewerbe mich um eine Stelle. Ich bewerbe mich um eine Stelle. Sie bewirbt sich bei einer Firma. Sie bewirbt sich bei einer Firma. Hast du dich schon beworben? Hast du dich schon beworben? Er bewirbt sich um ein Stipendium. Er bewirbt sich um ein Stipendium. Wir bewerben uns bei mehreren Unis. Wir bewerben uns bei mehreren Unis. Sich streiten. Ich streite mich oft mit meinem Bruder.
Ich streite mich oft mit meinem Bruder. Sie streiten sich über das Geld. Sie streiten sich über das Geld. Streitest du dich wieder mit ihm? Streitest du dich wieder mit ihm? Wir streiten uns manchmal über Kleinigkeiten. Wir streiten uns manchmal über Kleinigkeiten. Sich ärgern. Ich ärgere mich über den Stau. Ich ärgere mich über den Stau. Ärgerst du dich oft über Kleinigkeiten? Ärgerst du dich oft über Kleinigkeiten? Sie ärgert sich über den Chef. Sie ärgert sich über den Chef. Wir ärgern uns über das schlechte Wetter. Wir ärgern uns über das schlechte Wetter. Sich schämen. Ich schäme mich für mein Verhalten. Ich schäme mich für mein Verhalten. Sie schämt sich für ihre Lüge. Sie schämt sich für ihre Lüge. Wir schämen uns für den Fehler. Wir schämen uns für den Fehler. Schämt er sich nicht? Schämt er sich nicht? Sich ekeln. Ich ekle mich vor Spinnen. Ich ekle mich vor Spinnen. Sie ekelt sich vor Schmutz. Sie ekelt sich vor Schmutz. Ekelst du dich vor Schnecken? Ekelst du dich vor Schnecken? Er ekelt sich vor dem Geruch. Er ekelt sich vor dem Geruch. Sich fürchten. Ich fürchte mich vor Hunden. Ich fürchte mich vor Hunden. Fürchtest du dich?
Fürchtest du dich? Sie fürchtet sich vor der Dunkelheit. Sie fürchtet sich vor der Dunkelheit. Er fürchtet sich vor der Prüfung. Er fürchtet sich vor der Prüfung. Sich hinsetzen. Ich setze mich auf den Stuhl. Ich setze mich auf den Stuhl. Er setzt sich neben mich. Er setzt sich neben mich. Sie setzt sich an den Tisch. Sie setzt sich an den Tisch. Sich auskennen. Ich kenne mich mit Computern gut aus. Ich kenne mich mit Computern gut aus. Er kennt sich in der Stadt gut aus. Er kennt sich in der Stadt gut aus. Kennst du dich mit Autos aus? Kennst du dich mit Autos aus? Sie kennt sich mit Pflanzen aus. Sie kennt sich mit Pflanzen aus. Sich vertun. Ich hab mich vertan. Ich hab mich vertan. Ich habe mich in der Uhrzeit vertan. Ich habe mich in der Uhrzeit vertan. Er vertut sich ständig bei den Namen. Er vertut sich ständig bei den Namen. Du hast dich vertan. Das ist morgen. Du hast dich vertan. Das ist morgen. Wir haben uns beim Datum vertan. Wir haben uns beim Datum vertan. Sich verlaufen. Ich habe mich im Wald verlaufen. Ich habe mich im Wald verlaufen. Sie hat sich in der Stadt verlaufen. Sie hat sich in der Stadt verlaufen. Wir haben uns total verlaufen. Wir haben uns total verlaufen.
Verlauft euch nicht. Verlauft euch nicht. Sich verfahren. Ich habe mich auf der Autobahn verfahren. Ich habe mich auf der Autobahn verfahren. Er verfährt sich immer ohne Navi. Er verfährt sich immer ohne Navi. Wir haben uns in Berlin verfahren. Wir haben uns in Berlin verfahren. Sie hat sich total verfahren. Sie hat sich total verfahren. Verfährst du dich oft? Verfährst du dich oft? Sich drehen. Alles dreht sich um Geld. Alles dreht sich um Geld. Worum dreht sich das Gespräch? Worum dreht sich das Gespräch? Es dreht sich nicht nur um dich. Es dreht sich nicht nur um dich. Der Film dreht sich um eine Liebesgeschichte. Der Film dreht sich um eine Liebesgeschichte. Sich räuspern. Er räuspert sich und beginnt zu sprechen. Er räuspert sich und beginnt zu sprechen. Ich musste mich kurz räuspern. Ich musste mich kurz räuspern. Sie räuspert sich nervös. Sie räuspert sich nervös. Der Lehrer räuspert sich laut. Der Lehrer räuspert sich laut. Sich verschlucken. Ich habe mich verschluckt. Ich habe mich verschluckt. Er verschluckt sich an einem Stück Brot. Er verschluckt sich an einem Stück Brot. Pass auf, sonst verschluckst du dich. Pass auf, sonst verschluckst du dich. Sich verbeugen. Die Sängerin verbeugt sich vor dem Publikum. Die Sängerin verbeugt sich vor dem Publikum.
Er verbeugt sich vor seinem Lehrer. Er verbeugt sich vor seinem Lehrer. Ich verbeuge mich vor dir. Ich verbeuge mich vor dir. Sich anmelden. Ich habe mich für den Kurs angemeldet. Ich habe mich für den Kurs angemeldet. Sie meldet sich bei der Schule an. Sie meldet sich bei der Schule an. Hast du dich schon für das Fitnessstudio angemeldet? Hast du dich schon für das Fitnessstudio angemeldet? Wir melden uns für den Workshop an. Wir melden uns für den Workshop an. Sich abmelden. Ich habe mich vom Newsletter abgemeldet. Ich habe mich vom Newsletter abgemeldet. Sie meldet sich von der Schule ab. Sie meldet sich von der Schule ab. Hast du dich schon vom Kurs abgemeldet? Hast du dich schon vom Kurs abgemeldet? Wir melden uns von Facebook ab. Wir melden uns von Facebook ab. Sich abtrocknen. Ich trockne mich nach dem Duschen ab. Ich trockne mich nach dem Duschen ab. Er trocknet sich mit einem Handtuch ab. Er trocknet sich mit einem Handtuch ab. Hast du dich schon abgetrocknet? Hast du dich schon abgetrocknet? Sich aufregen. Ich rege mich über den Verkehr auf. Ich rege mich über den Verkehr auf. Sie regt sich über ihre Nachbarn auf. Sie regt sich über ihre Nachbarn auf. Wir regen uns über die Preise auf. Wir regen uns über die Preise auf. Er regt sich über jede Kleinigkeit auf. Er regt sich über jede Kleinigkeit auf. Reg dich nicht so auf.
Reg dich nicht so auf. Sich beruhigen. Beruhig dich bitte. Beruhig dich bitte. Ich muss mich erst mal beruhigen. Ich muss mich erst mal beruhigen. Er kann sich einfach nicht beruhigen. Er kann sich einfach nicht beruhigen. Nach dem Streit habe ich mich schnell beruhigt. Nach dem Streit habe ich mich schnell beruhigt. Sich verabschieden. Ich verabschiede mich von meinen Freunden. Ich verabschiede mich von meinen Freunden. Sie verabschiedet sich von ihrer Familie. Sie verabschiedet sich von ihrer Familie. Wir verabschieden uns jetzt. Wir verabschieden uns jetzt. Hast du dich schon von ihm verabschiedet? Hast du dich schon von ihm verabschiedet? Sich anfreunden. Ich habe mich schnell mit ihr angefreundet. Ich habe mich schnell mit ihr angefreundet. Er freundet sich leicht mit neuen Leuten an. Er freundet sich leicht mit neuen Leuten an. Wir haben uns auf der Arbeit angefreundet. Wir haben uns auf der Arbeit angefreundet. Hast du dich schon mit deinen Nachbarn angefreundet? Hast du dich schon mit deinen Nachbarn angefreundet? Sich zurückziehen. Ich ziehe mich aus dem Projekt zurück. Ich ziehe mich aus dem Projekt zurück. Sie hat sich komplett zurückgezogen. Sie hat sich komplett zurückgezogen. Er zieht sich oft in sein Zimmer zurück. Er zieht sich oft in sein Zimmer zurück. Sich befassen. Ich befasse mich gerade mit der Hausarbeit. Ich befasse mich gerade mit der Hausarbeit. Er befasst sich viel mit Technik.
Er befasst sich viel mit Technik. Wir befassen uns heute mit dem neuen Projekt. Wir befassen uns heute mit dem neuen Projekt. Sie befasst sich intensiv mit Kunst. Sie befasst sich intensiv mit Kunst. Sich orientieren. Ich orientiere mich an der Karte. Ich orientiere mich an der Karte. Sie orientiert sich an den Regeln. Sie orientiert sich an den Regeln. Er orientiert sich an seinem Vorbild. Er orientiert sich an seinem Vorbild. Kannst du dich gut in der Stadt orientieren? Kannst du dich gut in der Stadt orientieren? Sich ausdenken. Ich habe mir eine Geschichte ausgedacht. Ich habe mir eine Geschichte ausgedacht. Er denkt sich immer verrückte Ideen aus. Er denkt sich immer verrückte Ideen aus. Wir haben uns ein neues Spiel ausgedacht. Wir haben uns ein neues Spiel ausgedacht. Hast du dir schon etwas ausgedacht? Hast du dir schon etwas ausgedacht? Sich beschränken. Er beschränkt sich auf seine Arbeit. Er beschränkt sich auf seine Arbeit. Beschränkst du dich auf ein Thema? Beschränkst du dich auf ein Thema? Wir beschränken uns auf das Wesentliche. Wir beschränken uns auf das Wesentliche. Sich verletzen. Ich habe mich am Knie verletzt. Ich habe mich am Knie verletzt. Sie hat sich am Finger verletzt. Sie hat sich am Finger verletzt. Ich habe mich beim Fußball verletzt. Ich habe mich beim Fußball verletzt. Pass auf, dass du dich nicht verletzt. Pass auf, dass du dich nicht verletzt. Ich habe mich beim Kochen verletzt.
Ich habe mich beim Kochen verletzt. Sich leisten. Ich kann mir das nicht leisten. Ich kann mir das nicht leisten. Ich kann mir das neue Handy nicht leisten. Ich kann mir das neue Handy nicht leisten. Sie leistet sich einen Urlaub in Italien. Sie leistet sich einen Urlaub in Italien. Kannst du dir so ein Auto leisten? Kannst du dir so ein Auto leisten? Sich etwas merken. Ich muss mir deinen Namen merken. Ich muss mir deinen Namen merken. Ich muss mir deinen Geburtstag merken. Ich muss mir deinen Geburtstag merken. Kannst du dir die Adresse merken? Kannst du dir die Adresse merken? Er merkt sich immer alle Namen. Er merkt sich immer alle Namen. Sich bewegen. Ich bewege mich jeden Tag ein bisschen. Ich bewege mich jeden Tag ein bisschen. Ich bewege mich zu wenig. Ich bewege mich zu wenig. Du musst dich mehr bewegen. Du musst dich mehr bewegen. Er bewegt sich jeden Morgen. Er bewegt sich jeden Morgen. Sich auf den Weg machen. Ich mache mich jetzt auf den Weg. Ich mache mich jetzt auf den Weg. Wir machen uns früh auf den Weg. Wir machen uns früh auf den Weg. Er macht sich auf den Weg zur Arbeit. Er macht sich auf den Weg zur Arbeit. Machst du dich bald auf den Weg? Machst du dich bald auf den Weg?
Nebenordnende Konjunktionen. Verb bleibt auf Position 2, verbindet zwei Hauptsätze oder Wörter. Und. Ich gehe einkaufen und kaufe Brot. Ich gehe einkaufen und kaufe Brot. Lisa und Tom kommen heute Abend. Lisa und Tom kommen heute Abend. Er arbeitet viel und schläft wenig. Er arbeitet viel und schläft wenig. Oder. Möchtest du Kaffee oder Tee? Möchtest du Kaffee oder Tee? Gehen wir spazieren oder bleiben wir zu Hause? Gehen wir spazieren oder bleiben wir zu Hause? Ich rufe dich heute oder morgen an. Ich rufe dich heute oder morgen an. Aber. Ich mag Schokolade, aber ich esse sie selten. Ich mag Schokolade, aber ich esse sie selten. Ich will gehen, aber ich bin müde. Ich will gehen, aber ich bin müde. Er ist nett, aber ein bisschen schüchtern. Er ist nett, aber ein bisschen schüchtern. Denn. Ich bleibe zu Hause, denn ich bin krank. Ich bleibe zu Hause, denn ich bin krank. Sie kommt später, denn sie hat viel zu tun. Sie kommt später, denn sie hat viel zu tun. Ich nehme den Bus, denn mein Fahrrad ist kaputt. Ich nehme den Bus, denn mein Fahrrad ist kaputt. Sondern. Ich trinke keinen Kaffee, sondern Tee. Ich trinke keinen Kaffee, sondern Tee. Wir fahren nicht nach Berlin, sondern nach Hamburg. Wir fahren nicht nach Berlin, sondern nach Hamburg. Ich will nicht Fernsehen, sondern lesen.
Ich will nicht Fernsehen, sondern lesen. Doch. Ich habe doch gesagt, ich komme später. Ich habe doch gesagt, ich komme später. Du magst Pizza, doch du isst keine. Du magst Pizza, doch du isst keine. Es ist kalt, doch die Sonne scheint. Es ist kalt, doch die Sonne scheint. Beziehungsweise. Wir treffen uns morgen, beziehungsweise am Samstag. Wir treffen uns morgen, beziehungsweise am Samstag. Du kannst Montag beziehungsweise Dienstag kommen. Du kannst Montag beziehungsweise Dienstag kommen. Er meint seine Frau beziehungsweise seine Ex-Frau. Er meint seine Frau beziehungsweise seine Ex-Frau. Unterordnende Konjunktionen. Verb geht ans Ende, verbindet Hauptsatz plus Nebensatz. Das. Ich glaube, dass er heute nicht kommt. Ich glaube, dass er heute nicht kommt. Sie sagt, dass sie müde ist. Sie sagt, dass sie müde ist. Es ist schade, dass du nicht dabei warst. Es ist schade, dass du nicht dabei warst. Weil. Ich bleibe zu Hause, weil ich krank bin. Ich bleibe zu Hause, weil ich krank bin. Er geht nicht mit, weil er müde ist. Er geht nicht mit, weil er müde ist. Sie freut sich, weil sie Urlaub hat. Sie freut sich, weil sie Urlaub hat. Wenn. Wenn ich Zeit habe, rufe ich dich an. Wenn ich Zeit habe, rufe ich dich an. Was machst du, wenn du krank bist? Was machst du, wenn du krank bist?
Wenn du willst, helfe ich dir. Wenn du willst, helfe ich dir. Ich bin genervt, wenn der Bus zu spät kommt. Ich bin genervt, wenn der Bus zu spät kommt. Obwohl. Er kommt mit, obwohl er keine Lust hat. Er kommt mit, obwohl er keine Lust hat. Obwohl sie müde war, hat sie gearbeitet. Obwohl sie müde war, hat sie gearbeitet. Obwohl ich viel lerne, mache ich Fehler. Obwohl ich viel lerne, mache ich Fehler. Bevor. Ich trinke Kaffee, bevor ich arbeite. Ich trinke Kaffee, bevor ich arbeite. Ruf mich an, bevor du gehst. Ruf mich an, bevor du gehst. Ich dusche, bevor ich ins Bett gehe. Ich dusche, bevor ich ins Bett gehe. Nachdem. Wir sind ins Kino gegangen, nachdem wir gegessen hatten. Wir sind ins Kino gegangen, nachdem wir gegessen hatten. Nachdem sie angekommen war, hat sie angerufen. Nachdem sie angekommen war, hat sie angerufen. Ich bin müde, nachdem ich gearbeitet habe. Ich bin müde, nachdem ich gearbeitet habe. Während. Sie hat Musik gehört, während sie gelernt hat. Sie hat Musik gehört, während sie gelernt hat. Wir haben gelacht, während wir gespielt haben. Wir haben gelacht, während wir gespielt haben. Er hat telefoniert, während er gekocht hat. Er hat telefoniert, während er gekocht hat. Während er schläft, arbeite ich. Während er schläft, arbeite ich. Seit. Seit ich hier wohne, fühle ich mich wohl. Seit ich hier wohne,
fühle ich mich wohl. Ich habe ihn nicht gesehen, seit er umgezogen ist. Ich habe ihn nicht gesehen, seit er umgezogen ist. Seit sie arbeitet, hat sie weniger Zeit. Seit sie arbeitet, hat sie weniger Zeit. Seitdem. Ich lerne Deutsch, seitdem ich in Deutschland bin. Ich lerne Deutsch, seitdem ich in Deutschland bin. Wir sind Freunde, seitdem wir zusammen studieren. Wir sind Freunde, seitdem wir zusammen studieren. Ich habe keine Zeit mehr, seitdem ich den neuen Job habe. Ich habe keine Zeit mehr, seitdem ich den neuen Job habe. Falls. Falls du Hilfe brauchst, ruf mich an. Falls du Hilfe brauchst, ruf mich an. Ich komme, falls ich Zeit habe. Ich komme, falls ich Zeit habe. Falls es regnet, bleiben wir zu Hause. Falls es regnet, bleiben wir zu Hause. Sobald. Ich rufe dich an, sobald ich zu Hause bin. Ich rufe dich an, sobald ich zu Hause bin. Sobald es warm wird, gehen wir schwimmen. Sobald es warm wird, gehen wir schwimmen. Wir starten, sobald du bereit bist. Wir starten, sobald du bereit bist. Solange. Du kannst bleiben, solange du willst. Du kannst bleiben, solange du willst. Ich helfe dir, solange ich Zeit habe. Ich helfe dir, solange ich Zeit habe. Wir warten, solange er nicht kommt. Wir warten, solange er nicht kommt. Ich esse nichts, solange ich keinen Hunger habe. Ich esse nichts, solange ich keinen Hunger habe. Damit.
Ich lerne viel, damit ich die Prüfung bestehe. Ich lerne viel, damit ich die Prüfung bestehe. Er übt täglich, damit er besser wird. Er übt täglich, damit er besser wird. Ich schreibe es auf, damit ich es nicht vergesse. Ich schreibe es auf, damit ich es nicht vergesse. Da. Ich bleibe zu Hause, da ich müde bin. Ich bleibe zu Hause, da ich müde bin. Da es regnet, bleiben wir drinnen. Da es regnet, bleiben wir drinnen. Wir müssen gehen, da es schon spät ist. Wir müssen gehen, da es schon spät ist. Da du krank bist, solltest du dich ausruhen. Da du krank bist, solltest du dich ausruhen. Indem. Er verbessert sein Deutsch, indem er jeden Tag übt. Er verbessert sein Deutsch, indem er jeden Tag übt. Ich spare Geld, indem ich selbst koche. Ich spare Geld, indem ich selbst koche. Ich lerne besser, indem ich laut lese. Ich lerne besser, indem ich laut lese. Du kannst Zeit sparen, indem du früh anfängst. Du kannst Zeit sparen, indem du früh anfängst. Als. Als ich klein war, hatte ich einen Hund. Als ich klein war, hatte ich einen Hund. Er hat mich angerufen, als ich gerade gegessen habe. Er hat mich angerufen, als ich gerade gegessen habe. Als wir in Berlin waren, hat es geregnet. Als wir in Berlin waren, hat es geregnet. Ich war traurig, als du gegangen bist. Ich war traurig, als du gegangen bist. Bis. Warte hier, bis ich zurückkomme. Warte hier, bis ich zurückkomme. Ich bleibe, bis der Film zu Ende ist. Ich bleibe, bis der Film zu Ende ist. Bis es warm wird, trage ich meine Jacke. Bis es warm wird, trage ich meine Jacke.
Wir reden, bis wir müde sind. Wir reden, bis wir müde sind. Wie? Wie du willst, machen wir's so. Wie du willst, machen wir's so. Niemand versteht mich, wie du es tust. Niemand versteht mich, wie du es tust. Er tanzt, wie es ihm gefällt. Er tanzt, wie es ihm gefällt. Mach es, wie ich es dir gezeigt habe. Mach es, wie ich es dir gezeigt habe. So dass. Es hat stark geregnet, so dass wir drinnen bleiben mussten. Es hat stark geregnet, so dass wir drinnen bleiben mussten. Ich habe viel gelernt, so dass ich die Prüfung bestanden habe. Ich habe viel gelernt, so dass ich die Prüfung bestanden habe. Das Auto war kaputt, so dass wir mit dem Zug fahren mussten. Das Auto war kaputt, so dass wir mit dem Zug fahren mussten. Sofern. Du kannst mitkommen, sofern du pünktlich bist. Du kannst mitkommen, sofern du pünktlich bist. Ich helfe dir, sofern ich Zeit habe. Ich helfe dir, sofern ich Zeit habe. Sofern du willst, können wir morgen lernen. Sofern du willst, können wir morgen lernen. Ohne das. Er ist gegangen, ohne dass er etwas gesagt hat. Er ist gegangen, ohne dass er etwas gesagt hat. Sie ist gegangen, ohne dass ich es gemerkt habe. Sie ist gegangen, ohne dass ich es gemerkt habe. Ohne dass du fragst, bekommst du keine Antwort. Ohne dass du fragst, bekommst du keine Antwort. Ich bin aufgestanden, ohne dass der Wecker geklingelt hat. Ich bin aufgestanden, ohne dass der Wecker geklingelt hat. Ohne zu. Er ging, ohne zu sprechen. Er ging, ohne zu sprechen. Ich habe gegessen, ohne zu zahlen. Ich habe gegessen,
ohne zu zahlen. Sie ging ins Bett, ohne das Licht auszumachen. Sie ging ins Bett, ohne das Licht auszumachen. Ohne zu fragen, nahm er mein Handy. Ohne zu fragen, nahm er mein Handy. Als ob. Er tut so, als ob er alles wüsste. Er tut so, als ob er alles wüsste. Sie redet, als ob nichts passiert wäre. Sie redet, als ob nichts passiert wäre. Du schaust mich an, als ob ich verrückt wäre. Du schaust mich an, als ob ich verrückt wäre. Er tut so, als ob er mich nicht kennt. Er tut so, als ob er mich nicht kennt. Anstatt zu. Statt zu helfen, hat er nur zugeschaut. Statt zu helfen, hat er nur zugeschaut. Anstatt zu kochen, hat er Essen bestellt. Anstatt zu kochen, hat er Essen bestellt. Statt zu reden, hat sie nur genickt. Statt zu reden, hat sie nur genickt. Anstatt das. Statt dass er hilft, schaut er nur zu. Statt dass er hilft, schaut er nur zu. Anstatt dass sie lernt, spielt sie Videospiele. Anstatt dass sie lernt, spielt sie Videospiele. Statt dass du schläfst, bist du am Handy. Statt dass du schläfst, bist du am Handy. Konjunktionaladverbien. Verb steht direkt nach dem Adverb, verbindet zwei Sätze, zeigt Grund oder Folge. Deshalb. Es regnet, deshalb bleibe ich zu Hause. Es regnet, deshalb bleibe ich zu Hause. Ich bin müde, deshalb gehe ich früher ins Bett. Ich bin müde, deshalb gehe ich früher ins Bett. Ich habe keine Zeit, deshalb rufe ich dich morgen an. Ich habe keine Zeit, deshalb rufe ich dich morgen an.
Deswegen. Ich war krank, deswegen war ich nicht da. Ich war krank, deswegen war ich nicht da. Ich hatte einen Termin, deswegen konnte ich nicht kommen. Ich hatte einen Termin, deswegen konnte ich nicht kommen. Er ist laut, deswegen mag ich ihn nicht. Er ist laut, deswegen mag ich ihn nicht. Darum. Es ist spät, darum gehe ich jetzt. Es ist spät, darum gehe ich jetzt. Ich mag Musik, darum höre ich jeden Tag etwas. Ich mag Musik, darum höre ich jeden Tag etwas. Wir hatten Streit, darum redet sie nicht mit mir. Wir hatten Streit, darum redet sie nicht mit mir. Daher. Ich habe kein Geld, daher kann ich nicht mitkommen. Ich habe kein Geld, daher kann ich nicht mitkommen. Es war laut, daher konnte ich nicht schlafen. Es war laut, daher konnte ich nicht schlafen. Das Auto ist alt, daher ist es billig. Das Auto ist alt, daher ist es billig. Trotzdem. Ich war müde, trotzdem habe ich weitergearbeitet. Ich war müde, trotzdem habe ich weitergearbeitet. Er ist krank, trotzdem geht er zur Schule. Er ist krank, trotzdem geht er zur Schule. Es war teuer, trotzdem habe ich es gekauft. Es war teuer, trotzdem habe ich es gekauft. Sonst. Beeil dich, sonst verpassen wir den Bus. Beeil dich, sonst verpassen wir den Bus. Mach das Fenster zu, sonst wird es kalt. Mach das Fenster zu, sonst wird es kalt. Lern mehr, sonst bestehst du die Prüfung nicht. Lern mehr, sonst bestehst du die Prüfung nicht. Ruf ihn an, sonst denkt er, du hast ihn vergessen. Ruf ihn an, sonst denkt er,
Du hast ihn vergessen. Dann. Wir sehen den Film, dann gehen wir schlafen. Wir sehen den Film, dann gehen wir schlafen. Zuerst räumen wir auf, dann spielen wir. Zuerst räumen wir auf, dann spielen wir. Ich frühstücke, dann gehe ich zur Arbeit. Ich frühstücke, dann gehe ich zur Arbeit. Danach. Ich gehe einkaufen, danach koche ich. Ich gehe einkaufen, danach koche ich. Wir waren im Kino, danach sind wir essen gegangen. Wir waren im Kino, danach sind wir essen gegangen. Er hat gearbeitet, danach hat er geschlafen. Er hat gearbeitet, danach hat er geschlafen. Außerdem. Ich habe keine Zeit. Außerdem muss ich einkaufen. Ich habe keine Zeit. Außerdem muss ich einkaufen. Sie ist nett. Außerdem kann sie gut kochen. Sie ist nett. Außerdem kann sie gut kochen. Ich bin müde. Außerdem war der Tag stressig. Ich bin müde. Außerdem war der Tag stressig. Inzwischen. Ich war krank. Inzwischen geht's mir besser. Ich war krank. Inzwischen geht's mir besser. Er ist nicht mehr da. Inzwischen wohnt er in Berlin. Er ist nicht mehr da. Inzwischen wohnt er in Berlin. Du hast lange nicht geübt. Inzwischen hast du viel vergessen. Du hast lange nicht geübt. Inzwischen hast du viel vergessen. Allerdings. Es sieht gut aus. Allerdings ist es sehr teuer. Es sieht gut aus. Allerdings ist es sehr teuer. Ich mag Pizza. Allerdings esse ich sie nicht oft. Ich mag Pizza. Allerdings esse ich sie nicht oft. Er hat das Angebot bekommen. Allerdings hat er abgelehnt.
Er hat das Angebot bekommen. Allerdings hat er abgelehnt. Zudem. Das Hotel ist teuer, zudem ist es weit entfernt. Das Hotel ist teuer, zudem ist es weit entfernt. Es regnet, zudem ist es sehr kalt. Es regnet, zudem ist es sehr kalt. Sie ist freundlich und zudem sehr hilfsbereit. Sie ist freundlich und zudem sehr hilfsbereit. Zudem hat er kein Interesse gezeigt. Zudem hat er kein Interesse gezeigt. Schließlich. Schließlich haben wir uns entschieden, zu Hause zu bleiben. Schließlich haben wir uns entschieden, zu Hause zu bleiben. Schließlich muss jeder selbst entscheiden. Schließlich muss jeder selbst entscheiden. Wir haben ihn eingeladen. Schließlich gehört er zur Familie. Wir haben ihn eingeladen. Schließlich gehört er zur Familie. Dennoch. Es war kalt, dennoch sind wir spazieren gegangen. Es war kalt, dennoch sind wir spazieren gegangen. Ich habe wenig geschlafen, dennoch fühle ich mich fit. Ich habe wenig geschlafen, dennoch fühle ich mich fit. Ich hatte Angst, dennoch habe ich es versucht. Ich hatte Angst, dennoch habe ich es versucht. Unterdessen. Ich habe gekocht, unterdessen hat sie den Tisch gedeckt. Ich habe gekocht, unterdessen hat sie den Tisch gedeckt. Unterdessen ist viel passiert. Unterdessen ist viel passiert. Sie telefoniert, unterdessen mache ich die Wäsche. Sie telefoniert, unterdessen mache ich die Wäsche. Dadurch. Er hat laut gesprochen, dadurch konnten alle ihn hören. Er hat laut gesprochen, dadurch konnten alle ihn hören. Sie war nett, dadurch habe ich Vertrauen gefasst. Sie war nett, dadurch habe ich Vertrauen gefasst.
Das Fenster war offen, dadurch wurde es kalt. Das Fenster war offen, dadurch wurde es kalt. Jedoch. Ich wollte kommen, jedoch war ich krank. Ich wollte kommen, jedoch war ich krank. Es war schön, jedoch war ein bisschen zu laut. Es war schön, jedoch war ein bisschen zu laut. Ich habe angerufen, jedoch war niemand da. Ich habe angerufen, jedoch war niemand da. Er hat es versucht, jedoch war ohne Erfolg. Er hat es versucht, jedoch war ohne Erfolg. Gleichzeitig. Er telefonierte, gleichzeitig schrieb er eine E-Mail. Er telefonierte, gleichzeitig schrieb er eine E-Mail. Ich arbeite, gleichzeitig höre ich Musik. Ich arbeite, gleichzeitig höre ich Musik. Sie lernt für die Prüfung, gleichzeitig hilft sie ihrem Bruder. Sie lernt für die Prüfung, gleichzeitig hilft sie ihrem Bruder. Hingegen. Ich mag Kaffee, Tee hingegen trinke ich selten. Ich mag Kaffee, Tee hingegen trinke ich selten. Er arbeitet gern im Büro, ich hingegen bevorzuge Homeoffice. Er arbeitet gern im Büro, ich hingegen bevorzuge Homeoffice. Ich bin müde, du hingegen bist voller Energie. Ich bin müde, du hingegen bist voller Energie. Dazu. Ich habe ihm ein Angebot gemacht. Dazu hat er nichts gesagt. Ich habe ihm ein Angebot gemacht. Dazu hat er nichts gesagt. Ich habe ihm geholfen, dazu war ich gerne bereit. Ich habe ihm geholfen, dazu war ich gerne bereit. Wir brauchen mehr Information. Dazu müssen wir noch jemanden fragen. Wir brauchen mehr Information. Dazu müssen wir noch jemanden fragen. Weiterhin. Er arbeitet Teilzeit, weiterhin sucht er nach einem Vollzeitjob. Er arbeitet Teilzeit, weiterhin sucht er nach einem Vollzeitjob. Die Preise sind gestiegen, weiterhin gibt es Lieferprobleme.
Die Preise sind gestiegen, weiterhin gibt es Lieferprobleme. Ich habe ihn gewarnt, weiterhin ignoriert er die Regeln. Ich habe ihn gewarnt, weiterhin ignoriert er die Regeln. Doppelte Konjunktionen. Zwei Wörter arbeiten zusammen. Verb wie normal im Hauptsatz. Entweder oder. Du kannst entweder Kaffee oder Tee trinken. Du kannst entweder Kaffee oder Tee trinken. Entweder rufst du ihn an, oder ich mache das. Entweder rufst du ihn an, oder ich mache das. Wir treffen uns entweder morgen oder am Samstag. Wir treffen uns entweder morgen oder am Samstag. Weder noch. Ich mag weder Kaffee noch Tee. Ich mag weder Kaffee noch Tee. Ich habe weder Zeit noch Lust. Ich habe weder Zeit noch Lust. Er spricht weder Deutsch noch Englisch. Er spricht weder Deutsch noch Englisch. Sowohl als auch. Er spricht sowohl Deutsch als auch Englisch. Er spricht sowohl Deutsch als auch Englisch. Sowohl du als auch ich müssen das verstehen. Sowohl du als auch ich müssen das verstehen. Wir besuchen sowohl meine Eltern als auch deine. Wir besuchen sowohl meine Eltern als auch deine. Nicht nur, sondern auch. Ich bin nicht nur müde, sondern auch hungrig. Ich bin nicht nur müde, sondern auch hungrig. Sie ist nicht nur klug, sondern auch freundlich. Sie ist nicht nur klug, sondern auch freundlich. Wir haben nicht nur gearbeitet, sondern auch gelacht. Wir haben nicht nur gearbeitet, sondern auch gelacht. Je, desto. Je früher wir gehen, desto besser.
Je früher wir gehen, desto besser. Je mehr du übst, desto leichter wird es. Je mehr du übst, desto leichter wird es. Je weniger Stress, desto besser für mich. Je weniger Stress, desto besser für mich. Je, umso. Je schneller du arbeitest, umso früher bist du fertig. Je schneller du arbeitest, umso früher bist du fertig. Je besser das Wetter, umso mehr Leute kommen. Je besser das Wetter, umso mehr Leute kommen. Mal, mal. Mal regnet es, mal scheint die Sonne. Mal regnet es, mal scheint die Sonne. Mal habe ich Lust, mal nicht. Mal habe ich Lust, mal nicht. Mal ist er nett, mal total genervt. Mal ist er nett, mal total genervt. Mal essen wir zu Hause, mal im Restaurant. Mal essen wir zu Hause, mal im Restaurant. Zwar, aber. Er ist zwar müde, aber er kommt trotzdem mit. Er ist zwar müde, aber er kommt trotzdem mit. Sie ist zwar jung, aber sehr erfahren. Sie ist zwar jung, aber sehr erfahren. Das Wetter ist zwar schlecht, aber wir gehen trotzdem raus. Das Wetter ist zwar schlecht, aber wir gehen trotzdem raus. Ich mag zwar Schokolade, aber ich esse sie selten. Ich mag zwar Schokolade, aber ich esse sie selten. Teils, teils. Das Wetter war teils sonnig, teils bewölkt. Das Wetter war teils sonnig, teils bewölkt. Die Gäste waren teils Kollegen, teils Freunde der Familie. Die Gäste waren teils Kollegen, teils Freunde der Familie. Die Ergebnisse waren teils positiv, teils negativ. Die Ergebnisse waren teils positiv, teils negativ.
Bitte unterstützt uns mit einem Like, Kommentar, Teilen und der Danke-Funktion. Wir haben viel Zeit und Arbeit in diese Sammlung gesteckt und eure Unterstützung hilft uns sehr. Hallo und herzlich willkommen zum heutigen Video. Heute lernen wir die Adjektivdeklination mit etwa 240 Beispielsätzen. Die Adjektivdeklination ist ein Schlüsselkonzept für Deutschlernende. Sie macht Sätze klarer und verständlicher. Was ist Adjektivdeklination? Wenn ein Adjektiv wie schön oder neu vor einem Nomen steht, muss es eine Endung bekommen. Zum Beispiel: Ich habe ein neues Handy gekauft. Diese Endung hängt ab von der Art des Artikels, Definit, Indefinit oder ohne Artikel, dem Fall, Nominativ, Akkusativ, Dativ und Genitiv und dem Geschlecht und der Zahl, Maskulinum, Femininum, Neutrum und Plural. Nominativ, bestimmter Artikel. Maskulin. Der neue Lehrer ist sehr nett. Der neue Lehrer ist sehr nett. Der starke Wind macht mir Sagen. Der starke Wind macht mir Sagen. Dieser interessante Film läuft heute Abend. Dieser interessante Film läuft heute Abend. Dieser junge Mann sucht eine Wohnung. Dieser junge Mann sucht eine Wohnung. Jeder kleine Junge braucht Liebe. Jeder kleine Junge braucht Liebe. Feminin. Die junge Frau arbeitet im Supermarkt. Die junge Frau arbeitet im Supermarkt. Die nette Nachbarin hilft oft. Die nette Nachbarin hilft oft. Diese schöne Tasche gefällt mir. Diese schöne Tasche gefällt mir. Jede gute Idee zählt. Jede gute Idee zählt. Jede schwere Aufgabe braucht Zeit. Jede schwere Aufgabe braucht Zeit. Neutrum. Das neue Handy ist teuer. Das neue Handy ist teuer. Das moderne Haus steht am Fluss. Das moderne Haus steht am Fluss. Das leckere Essen war schnell weg. Das leckere Essen war schnell weg. Dieses kalte Getränk ist genau richtig. Dieses kalte Getränk ist genau richtig. Jedes kleine Problem kann gelöst werden.
Jedes kleine Problem kann gelöst werden. Plural. Die alten Bücher liegen im Regal. Die alten Bücher liegen im Regal. Die modernen Geräte funktionieren gut. Die modernen Geräte funktionieren gut. Diese süßen Katzen sind sehr verspielt. Diese süßen Katzen sind sehr verspielt. Die netten Leute wohnen über uns. Die netten Leute wohnen über uns. Alle neuen Mitarbeiter bekommen eine Schulung. Alle neuen Mitarbeiter bekommen eine Schulung. Akkusativ, bestimmte Artikel. Maskulin. Ich sehe den netten Mann jeden Tag. Ich sehe den netten Mann jeden Tag. Ich höre den lauten Nachbarn schon wieder. Ich höre den lauten Nachbarn schon wieder. Sie besucht diesen alten Freund oft. Sie besucht diesen alten Freund oft. Wir brauchen jeden neuen Mitarbeiter. Wir brauchen jeden neuen Mitarbeiter. Kennst du diesen komischen Typen? Kennst du diesen komischen Typen? Feminin. Ich kenne die nette Frau vom Markt. Ich kenne die nette Frau vom Markt. Ich mag die kleine Katze sehr. Ich mag die kleine Katze sehr. Er ruft diese freundliche Ärztin an. Er ruft diese freundliche Ärztin an. Sie liebt die italienische Pizza. Sie liebt die italienische Pizza. Wir lieben diese schöne Stadt. Wir lieben diese schöne Stadt. Neutrum. Wir brauchen das große Auto für den Umzug. Wir brauchen das große Auto für den Umzug. Ich benutze das neue Ladegerät. Ich benutze das neue Ladegerät. Ich nehme dieses frische Brot. Ich nehme dieses frische Brot. Hast du jedes neue Spiel schon getestet? Hast du jedes neue Spiel schon getestet? Sie verkauft dieses alte Handy online. Sie verkauft dieses alte Handy online. Plural. Ich kaufe die roten Äpfel. Ich kaufe die roten Äpfel. Ich sehe die kleinen Kinder im Park spielen. Ich sehe die kleinen Kinder im Park spielen. Sie liest diese spannenden Bücher. Sie liest diese spannenden Bücher. Ich habe alle wichtigen Dokumente dabei.
Ich habe alle wichtigen Dokumente dabei. Wir besuchen diese alten Freunde am Wochenende. Wir besuchen diese alten Freunde am Wochenende. Dativ, bestimmter Artikel. Maskulin. Ich helfe dem alten Mann. Ich helfe dem alten Mann. Er arbeitet mit dem neuen Trainer. Er arbeitet mit dem neuen Trainer. Ich gratuliere dem besten Freund zum Geburtstag. Ich gratuliere dem besten Freund zum Geburtstag. Sie gibt diesem netten Kollegen das Buch. Sie gibt diesem netten Kollegen das Buch. Wir danken jedem freundlichen Kunden. Wir danken jedem freundlichen Kunden. Feminin. Ich schreibe der netten Frau eine Nachricht. Ich schreibe der netten Frau eine Nachricht. Ich schenke der lieben Oma Blumen. Ich schenke der lieben Oma Blumen. Wir helfen dieser alten Nachbarin oft. Wir helfen dieser alten Nachbarin oft. Ich vertraue jeder erfahrenen Ärztin. Ich vertraue jeder erfahrenen Ärztin. Er wohnt bei dieser freundlichen Tante. Er wohnt bei dieser freundlichen Tante. Neutrum. Ich spiele mit dem kleinen Kind. Ich spiele mit dem kleinen Kind. Er erklärt dem interessanten Projekt alles. Er erklärt dem interessanten Projekt alles. Wir geben diesem neuen System eine Chance. Wir geben diesem neuen System eine Chance. Sie hilft jedem kranken Tier. Sie hilft jedem kranken Tier. Ich vertraue diesem digitalen Gerät nicht. Ich vertraue diesem digitalen Gerät nicht. Plural. Ich spreche mit den netten Leuten. Ich spreche mit den netten Leuten. Ich arbeite gern mit den erfahrenen Lehrern. Ich arbeite gern mit den erfahrenen Lehrern. Sie hilft diesen kleinen Kindern beim Lernen. Sie hilft diesen kleinen Kindern beim Lernen. Wir danken allen treuen Kunden. Wir danken allen treuen Kunden. Er redet mit diesen neuen Kollegen. Er redet mit diesen neuen Kollegen. Genitiv, bestimmter Artikel. Maskulin. Ich kenne den Namen des neuen Kollegen nicht. Ich kenne den Namen des neuen Kollegen nicht.
Die Meinung des netten Nachbarn interessiert mich. Die Meinung des netten Nachbarn interessiert mich. Die Idee jedes kreativen Menschen ist wichtig. Die Idee jedes kreativen Menschen ist wichtig. Der Name dieses netten Mannes ist mir entfallen. Der Name dieses netten Mannes ist mir entfallen. Die Farbe des alten Buches gefällt mir. Die Farbe des alten Buches gefällt mir. Feminin. Die Tür der kleinen Wohnung ist offen. Die Tür der kleinen Wohnung ist offen. Die Qualität der neuen Maschine ist gut. Die Qualität der neuen Maschine ist gut. Das Ende dieser langen Geschichte ist traurig. Das Ende dieser langen Geschichte ist traurig. Ich erinnere mich an die Namen jeder netten Schülerin. Ich erinnere mich an die Namen jeder netten Schülerin. Neutrum. Die Farbe des alten Sofas ist verblasst. Die Farbe des alten Sofas ist verblasst. Die Wartung des modernen Computers ist teuer. Die Wartung des modernen Computers ist teuer. Die Nutzung dieses neuen Programms ist einfach. Die Nutzung dieses neuen Programms ist einfach. Die Bedeutung jedes kleinen Zeichens ist wichtig. Die Bedeutung jedes kleinen Zeichens ist wichtig. Plural. Die Namen der neuen Studenten stehen auf der Liste. Die Namen der neuen Studenten stehen auf der Liste. Die Farben dieser schönen Blumen sind toll. Die Farben dieser schönen Blumen sind toll. Die Stimmen der kleinen Kinder waren laut. Die Stimmen der kleinen Kinder waren laut. Die Kleidung der neuen Mitarbeiter ist modern. Die Kleidung der neuen Mitarbeiter ist modern. Nominativ unbestimmter Artikel. Maskulin. Ein kleiner Hund läuft auf der Straße. Ein kleiner Hund läuft auf der Straße. Dein alter Vater wartet draußen. Dein alter Vater wartet draußen. Sein neuer Job gefällt ihm. Sein neuer Job gefällt ihm. Kein interessanter Film läuft heute im Kino. Kein interessanter Film läuft heute im Kino. Mein bester Freund wohnt in Berlin. Mein bester Freund wohnt in Berlin.
Feminin. Meine beste Freundin wohnt in Berlin. Meine beste Freundin wohnt in Berlin. Meine kleine Schwester kommt gleich. Meine kleine Schwester kommt gleich. Deine neue Jacke gefällt mir. Deine neue Jacke gefällt mir. Keine saubere Tasse ist mehr da. Keine saubere Tasse ist mehr da. Meine neue Brille ist sehr bequem. Meine neue Brille ist sehr bequem. Neutrum. Ein neues Handy liegt auf dem Sofa. Ein neues Handy liegt auf dem Sofa. Mein altes Buch ist langweilig. Mein altes Buch ist langweilig. Dein kleines Zimmer sieht gut aus. Dein kleines Zimmer sieht gut aus. Dein modernes Auto gefällt mir. Dein modernes Auto gefällt mir. Kein gutes Angebot war im Prospekt. Kein gutes Angebot war im Prospekt. Plural. Meine alten Schuhe sind kaputt. Meine alten Schuhe sind kaputt. Deine netten Freunde sind hier. Deine netten Freunde sind hier. Ihre kleinen Kinder schlafen schon. Ihre kleinen Kinder schlafen schon. Keine sauberen Gläser stehen im Schrank. Keine sauberen Gläser stehen im Schrank. Unsere süßen Katzen spielen im Garten. Unsere süßen Katzen spielen im Garten. Akkusativ, unbestimmter Artikel. Maskulin. Ich sehe einen kleinen Hund im Garten. Ich sehe einen kleinen Hund im Garten. Sie besucht meinen alten Opa jedes Wochenende. Sie besucht meinen alten Opa jedes Wochenende. Ich trage meinen neuen Anzug zur Arbeit. Ich trage meinen neuen Anzug zur Arbeit. Wir brauchen keinen neuen Konflikt. Wir brauchen keinen neuen Konflikt. Ich brauche keinen großen Koffer für die Reise. Ich brauche keinen großen Koffer für die Reise. Feminin. Ich kaufe eine schöne Tasche. Ich kaufe eine schöne Tasche. Ich finde keine passende Lösung. Ich finde keine passende Lösung. Er hat meine neue Jacke vergessen. Er hat meine neue Jacke vergessen. Wir nehmen unsere nette Nachbarin mit. Wir nehmen unsere nette Nachbarin mit.
Ich finde deine interessante Idee gut. Ich finde deine interessante Idee gut. Neutrum. Ich habe ein neues Handy gekauft. Ich habe ein neues Handy gekauft. Wir sehen mein altes Auto auf dem Parkplatz. Wir sehen mein altes Auto auf dem Parkplatz. Sie zeigt dein schönes Bild ein. Sie zeigt dein schönes Bild ein. Ich nehme unser frisches Brot mit. Ich nehme unser frisches Brot mit. Er hat kein gutes Argument gebracht. Er hat kein gutes Argument gebracht. Plural. Wir besuchen unsere lieben Freunde. Wir besuchen unsere lieben Freunde. Ich kaufe meine neuen Schuhe online. Ich kaufe meine neuen Schuhe online. Ich sehe ihre kleinen Kinder im Park. Ich sehe ihre kleinen Kinder im Park. Er bringt seine sauberen Handtücher mit. Er bringt seine sauberen Handtücher mit. Wir bringen unsere wichtigen Unterlagen mit. Wir bringen unsere wichtigen Unterlagen mit. Dativ unbestimmter Artikel. Maskulin. Ich helfe einem alten Mann. Ich helfe einem alten Mann. Sie gibt meinem netten Bruder einen Tipp. Sie gibt meinem netten Bruder einen Tipp. Wir danken deinem neuen Lehrer. Wir danken deinem neuen Lehrer. Ich vertraue keinem fremden Mann. Ich vertraue keinem fremden Mann. Ich schenke meinem lieben Nachbarn Schokolade. Ich schenke meinem lieben Nachbarn Schokolade. Feminin. Ich schreibe einer lieben Freundin. Ich schreibe einer lieben Freundin. Wir helfen meiner kranken Mutter. Wir helfen meiner kranken Mutter. Sie redet mit deiner netten Schwester. Sie redet mit deiner netten Schwester. Ich gratuliere ihrer besten Kollegin. Ich gratuliere ihrer besten Kollegin. Wir danken keiner unfreundlichen Verkäuferin. Wir danken keiner unfreundlichen Verkäuferin. Neutrum. Ich gebe einem kleinen Kind einen Ball. Ich gebe einem kleinen Kind einen Ball. Er vertraut unserem modernen Gerät. Er vertraut unserem modernen Gerät. Ich glaube keinem schlechten Plan. Ich glaube keinem schlechten Plan.
Wir sind ganz bei deinem cleveren Konzept. Wir sind ganz bei deinem cleveren Konzept. Ich folge deinem interessanten Beispiel. Ich folge deinem interessanten Beispiel. Plural. Ich danke meinen netten Freunden. Ich danke meinen netten Freunden. Sie hilft deinen jungen Eltern. Sie hilft deinen jungen Eltern. Wir arbeiten mit unseren neuen Kollegen. Wir arbeiten mit unseren neuen Kollegen. Er spielt mit ihren kleinen Kindern. Er spielt mit ihren kleinen Kindern. Ich spreche mit keinen bekannten Leuten. Ich spreche mit keinen bekannten Leuten. Genitiv unbestimmter Artikel. Maskulin. Das ist die Idee eines klugen Mannes. Das ist die Idee eines klugen Mannes. Die Meinung meines alten Bruders zählt. Die Meinung meines alten Bruders zählt. Der Name deines netten Freundes ist mir entfallen. Der Name deines netten Freundes ist mir entfallen. Das Auto meines neuen Nachbarn ist teuer. Das Auto meines neuen Nachbarn ist teuer. Feminin. Der Name meiner besten Freundin ist Anna. Der Name meiner besten Freundin ist Anna. Die Wohnung unserer alten Nachbarin ist schön. Die Wohnung unserer alten Nachbarin ist schön. Das ist das Auto einer reichen Frau. Das ist das Auto einer reichen Frau. Das ist die Tasche meiner netten Lehrerin. Das ist die Tasche meiner netten Lehrerin. Neutrum. Die Farbe meines neuen Autos gefällt mir. Die Farbe meines neuen Autos gefällt mir. Das Display meines alten Handys ist kaputt. Das Display meines alten Handys ist kaputt. Die Funktion deines modernen Laptops ist cool. Die Funktion deines modernen Laptops ist cool. Die Qualität keines billigen Geräts überzeugt mich. Die Qualität keines billigen Geräts überzeugt mich. Plural. Die Preise meiner neuen Bücher sind fair. Die Preise meiner neuen Bücher sind fair. Die Namen deiner netten Freunde kenne ich.
Die Namen deiner netten Freunde kenne ich. Die Wünsche unserer kleinen Kinder sind süß. Die Wünsche unserer kleinen Kinder sind süß. Die Interessen unserer jungen Kollegen sind verschieden. Die Interessen unserer jungen Kollegen sind verschieden. Hinweis: Die starke Deklination ohne Artikel wird nur mit Pluralnomen, unzählbaren Nomen oder in bestimmten festen Ausdrücken verwendet. Nominativ ohne Artikel. Maskulin. Starker Wind wehte durch die Straßen. Starker Wind wehte durch die Straßen. Frischer Schnee lag auf den Bäumen. Frischer Schnee lag auf den Bäumen. Warmer Tee tut bei Erkältung gut. Warmer Tee tut bei Erkältung gut. Lauter Lärm erfüllte das Gebäude. Lauter Lärm erfüllte das Gebäude. Tiefer Schlaf ist wichtig für die Gesundheit. Tiefer Schlaf ist wichtig für die Gesundheit. Feminin. Ruhige Musik entspannt mich. Ruhige Musik entspannt mich. Dicke Luft herrschte im Raum. Dicke Luft herrschte im Raum. Heiße Milch hilft beim Einschlafen. Heiße Milch hilft beim Einschlafen. Frische Luft ist wichtig für die Gesundheit. Frische Luft ist wichtig für die Gesundheit. Gute Stimmung war überall spürbar. Gute Stimmung war überall spürbar. Neutrum. Kaltes Wasser belebt den Körper. Kaltes Wasser belebt den Körper. Süßes Gebäck liegt auf dem Tisch. Süßes Gebäck liegt auf dem Tisch. Frisches Brot duftet herrlich. Frisches Brot duftet herrlich. Gutes Essen macht glücklich. Gutes Essen macht glücklich. Leckeres Eis ist im Sommer beliebt. Leckeres Eis ist im Sommer beliebt. Plural. Gute Freunde helfen einander. Gute Freunde helfen einander. Kleine Kinder spielen im Hof. Kleine Kinder spielen im Hof. Schnelle Autos fahren auf der Autobahn. Schnelle Autos fahren auf der Autobahn. Alte Bücher liegen im Regal. Alte Bücher liegen im Regal. Neue Ideen bringen Fortschritt. Neue Ideen bringen Fortschritt.
Akkusativ ohne Artikel. Maskulin. Wir trinken roten Wein. Wir trinken roten Wein. Sie fürchtet lauten Lärm. Sie fürchtet lauten Lärm. Ich mag würzigen Tee. Ich mag würzigen Tee. Er kauft frischen Honig. Er kauft frischen Honig. Ich brauche starken Kaffee. Ich brauche starken Kaffee. Feminin. Ich höre ruhige Musik. Ich höre ruhige Musik. Wir atmen frische Luft ein. Wir atmen frische Luft ein. Sie trinkt warme Milch. Sie trinkt warme Milch. Ich spüre positive Energie im Raum. Ich spüre positive Energie im Raum. Neutrum. Ich trinke kaltes Wasser. Ich trinke kaltes Wasser. Wir essen gutes Brot. Wir essen gutes Brot. Sie mag frisches Gemüse. Sie mag frisches Gemüse. Ich kaufe süßes Obst. Ich kaufe süßes Obst. Wir servieren leckeres Essen. Wir servieren leckeres Essen. Plural. Ich sehe neue Bücher auf dem Tisch. Ich sehe neue Bücher auf dem Tisch. Wir kaufen rote Tomaten. Wir kaufen rote Tomaten. Sie braucht gute Schuhe. Sie braucht gute Schuhe. Ich höre laute Stimmen. Ich höre laute Stimmen. Wir nehmen alte Zeitungen mit. Wir nehmen alte Zeitungen mit. Dativ ohne Artikel. Maskulin. Mit gutem Kaffee beginnt der Tag besser. Mit gutem Kaffee beginnt der Tag besser. Bei starkem Wind fliegen Hüte weg. Bei starkem Wind fliegen Hüte weg. Bei ruhigem Ton wirkt jede Kritik besser. Bei ruhigem Ton wirkt jede Kritik besser. Mit klarem Verstand trifft man bessere Entscheidungen. Mit klarem Verstand trifft man bessere Entscheidungen.
Mit warmem Licht wirkt der Raum gemütlicher. Mit warmem Licht wirkt der Raum gemütlicher. Feminin. Mit guter Laune geht alles leichter. Mit guter Laune geht alles leichter. Trotz starker Hitze liefen wir weiter. Trotz starker Hitze liefen wir weiter. Bei schlichter Sicht sollte man langsam fahren. Bei schlichter Sicht sollte man langsam fahren. Mit starker Hoffnung warteten sie auf Nachricht. Mit starker Hoffnung warteten sie auf Nachricht. Neutrum. Nach langem Training war ich müde. Nach langem Training war ich müde. Bei kaltem Wetter ziehe ich eine Mütze an. Bei kaltem Wetter ziehe ich eine Mütze an. Mit gutem Essen wird alles gut. Mit gutem Essen wird alles gut. Nach frischem Regen duftet die Erde. Nach frischem Regen duftet die Erde. Mit klarem Wasser reinigt es sich besser. Mit klarem Wasser reinigt es sich besser. Plural. Mit alten Freunden ist alles schön. Mit alten Freunden ist alles schön. Ich arbeite mit guten Kollegen. Ich arbeite mit guten Kollegen. Wir helfen armen Menschen. Wir helfen armen Menschen. Mit neuen Geräten geht es schneller. Mit neuen Geräten geht es schneller. Ich spreche mit netten Nachbarn. Ich spreche mit netten Nachbarn. Die starke Deklination im Genitiv ohne Artikel existiert, ist aber in der Tat sehr selten im modernen Sprachgebrauch, insbesondere im gesprochenen Deutsch. Sie kommt fast nur in schriftlicher oder formeller Sprache vor. Präsens. Das Präsens ist die Zeitform für die Gegenwart. Man benutzt es, wenn man sagt, was jetzt passiert oder was oft passiert. Man kann mit dem Präsens auch über Zukunft sprechen, wenn es klar ist. Ich trinke morgens Kaffee. Ich trinke morgens Kaffee. Du lernst Deutsch jeden Tag. Du lernst Deutsch jeden Tag.
Ich sehe gern Serien. Ich sehe gern Serien. Wie heißt du? Wie heißt du? Was machst du am Wochenende? Was machst du am Wochenende? Wann beginnt der Unterricht? Wann beginnt der Unterricht? Warum lachst du? Warum lachst du? Perfekt. Das Perfekt ist eine Vergangenheitszeit. Man benutzt es, wenn man sagt, was passiert ist, vor kurzem oder irgendwann früher. Im Alltag, im Sprechen benutzt man meistens das Perfekt, nicht das Präteritum. Ich habe heute Kaffee getrunken. Ich habe heute Kaffee getrunken. Wir haben gestern Deutsch gelernt. Wir haben gestern Deutsch gelernt. Er hat eine Pizza gegessen. Er hat eine Pizza gegessen. Sie hat lange geschlafen. Sie hat lange geschlafen. Ich bin früh aufgestanden. Ich bin früh aufgestanden. Wir sind ins Kino gegangen. Wir sind ins Kino gegangen. Was hast du gestern gemacht? Was hast du gestern gemacht? Hast du das Buch gelesen? Hast du das Buch gelesen? Seid ihr mit dem Bus gekommen? Seid ihr mit dem Bus gekommen? Warum hast du nicht angerufen? Warum hast du nicht angerufen? Präteritum. Das Präteritum ist eine Vergangenheitszeit. Im Alltag spricht man meistens mit Perfekt, aber in Geschichten, Nachrichten und Büchern benutzt man oft das Präteritum. Einige Verben wie sein, haben, gehen benutzt man auch im Präteritum, im Gespräch. Ich hatte gestern keine Zeit. Ich hatte gestern keine Zeit. Er war krank und blieb zu Hause. Er war krank und blieb zu Hause. Wir spielten früher jeden Tag im Park. Wir spielten früher jeden Tag im Park. Sie machte einen Kuchen zum Geburtstag. Sie machte einen Kuchen zum Geburtstag. Du lerntest sehr fleißig. Du lerntest sehr fleißig. Er aß kein Frühstück. Er aß kein Frühstück.
Was sagtest du? Was sagtest du? Wie fühltest du dich gestern? Wie fühltest du dich gestern? Warum gingst du nicht zur Party? Warum gingst du nicht zur Party? Modalverb plus Infinitiv. Wenn du sagen willst, was du darfst, musst, willst, kannst, sollst oder magst, benutzt du ein Modalverb plus das Hauptverb im Infinitiv. Ich kann gut kochen. Ich kann gut kochen. Du musst morgen früh aufstehen. Du musst morgen früh aufstehen. Er will Deutsch lernen. Er will Deutsch lernen. Wir dürfen hier nicht rauchen. Wir dürfen hier nicht rauchen. Ihr sollt mehr Wasser trinken. Ihr sollt mehr Wasser trinken. Sie mag Pizza essen. Sie mag Pizza essen. Infinitiv mit zu. Infinitiv mit zu benutzt man, wenn zwei Verben im Satz sind und das zweite Verb nicht direkt mit dem Subjekt verbunden ist. Ich beginne, Deutsch zu lernen. Ich beginne, Deutsch zu lernen. Er hat vergessen, das Licht auszumachen. Er hat vergessen, das Licht auszumachen. Wir versuchen, pünktlich zu sein. Wir versuchen, pünktlich zu sein. Sie hört auf, Zucker zu essen. Sie hört auf, Zucker zu essen. Ich habe keine Zeit, zu kochen. Ich habe keine Zeit, zu kochen. Zu plus Infinitiv. Man benutzt zu plus Infinitiv, wenn man einen Zweck oder ein Ziel nennt. Es antwortet auf die Frage warum oder wozu. Sie macht Sport, um fit zu bleiben. Er spart Geld, um ein Auto zu kaufen. Ich lerne Deutsch, um in Deutschland zu arbeiten. Wir gehen früh schlafen, um morgen pünktlich zu sein. Sie macht Sport, um fit zu bleiben. Er spart Geld, um ein Auto zu kaufen. Ich lerne Deutsch, um in Deutschland zu arbeiten. Wir gehen früh schlafen, um morgen pünktlich zu sein. Imperativ. Imperativ benutzt man, um Befehle, Bitten oder Aufforderungen zu sagen. Mach das. Mach das. Komm her. Komm her. Lern mehr. Lern mehr. Mach das Fenster zu.
Mach das Fenster zu. Lern jeden Tag. Lern jeden Tag. Sei ruhig. Sei ruhig. Esst euer Gemüse. Esst euer Gemüse. Hört gut zu. Hört gut zu. Nimm den Bus. Nimm den Bus. Ruf mich später an. Ruf mich später an. Gehen Sie bitte nach rechts. Gehen Sie bitte nach rechts. Konjunktiv 2. Konjunktiv 2 benutzt man, wenn man über Wünsche, Träume, Unrealistisches, Höflichkeit oder was wäre, wenn spricht. Ich hätte gern ein Haus. Ich hätte gern ein Haus. Ich wünschte, ich hätte mehr Geld. Ich wünschte, ich hätte mehr Geld. Könnten Sie mir helfen? Könnten Sie mir helfen? Hättest du morgen Zeit? Hättest du morgen Zeit? Er wäre gerne berühmt. Er wäre gerne berühmt. Könnten Sie bitte langsam sprechen? Könnten Sie bitte langsam sprechen? Ich würde gern nach Japan reisen. Ich würde gern nach Japan reisen. Ich würde arbeiten. Ich würde arbeiten. Wir würden heute lieber zu Hause bleiben. Wir würden heute lieber zu Hause bleiben. Was würdest du tun, wenn du Chef wärst? Was würdest du tun, wenn du Chef wärst? Wenn ich Zeit hätte, würde ich reisen. Wenn ich Zeit hätte, würde ich reisen. Konjunktiv 2 Vergangenheit. Du benutzt Konjunktiv 2 Vergangenheit, wenn du über Wünsche oder Situationen in der Vergangenheit sprichst, die nicht passiert sind. Sie wäre gerne mitgefahren. Sie wäre gerne mitgefahren. Ich hätte das gemacht, aber ich war krank. Ich hätte das gemacht, aber ich war krank. Wenn ich gestern mehr gelernt hätte, hätte ich die Prüfung bestanden. Wenn ich gestern mehr gelernt hätte, hätte ich die Prüfung bestanden. Wir hätten Pizza bestellt, aber das Restaurant war zu. Wir hätten Pizza bestellt, aber das Restaurant war zu.
Ich hätte dich angerufen, aber mein Handy war leer. Ich hätte dich angerufen, aber mein Handy war leer. Wenn du früher aufgestanden wärst, hättest du den Bus bekommen. Wenn du früher aufgestanden wärst, hättest du den Bus bekommen. Hättest du mir geholfen, wäre es einfacher gewesen. Hättest du mir geholfen, wäre es einfacher gewesen. Plusquamperfekt. Das Plusquamperfekt ist die Vergangenheit der Vergangenheit. Man benutzt es, wenn etwas schon passiert war, bevor etwas anderes passierte. Im Alltag benutzen die Leute das Plusquamperfekt nur selten. Ich hatte schon gegessen, als du kamst. Ich hatte schon gegessen, als du kamst. Er war gegangen, bevor ich ankam. Er war gegangen, bevor ich ankam. Ich hatte mein Handy verloren. Ich hatte mein Handy verloren. Ich war schon gegangen, als du angerufen hast. Ich war schon gegangen, als du angerufen hast. Wir waren schon eingeschlafen, als das Telefon klingelte. Wir waren schon eingeschlafen, als das Telefon klingelte. Wir hatten das Buch gelesen, bevor der Test begann. Wir hatten das Buch gelesen, bevor der Test begann. Hattet ihr alles vorbereitet? Hattet ihr alles vorbereitet? Was hattest du gestern gemacht, bevor ich kam? Was hattest du gestern gemacht, bevor ich kam? Warum warst du nicht zur Schule gegangen? Warum warst du nicht zur Schule gegangen? Futur 1. Futur 1 benutzt man, wenn man über die Zukunft spricht. Es zeigt, was später, morgen, nächste Woche oder irgendwann passieren wird. Im Alltag verwenden viele Leute aber das Präsens mit einem Zeitwort, zum Beispiel morgen gehe ich einkaufen. Ich werde morgen arbeiten. Ich werde morgen arbeiten. Er wird bald anrufen. Er wird bald anrufen. Ich werde am Wochenende lernen. Ich werde am Wochenende lernen. Werden Sie auch kommen? Werden Sie auch kommen? Wann wirst du fertig sein? Wann wirst du fertig sein? Wirst du Zeit haben? Wirst du Zeit haben? Futur 2.
Futur 2 ist eine Zukunftsform, die zeigt, dass etwas in der Zukunft schon fertig sein wird. Futur 2 ist selten im Alltag. Es klingt oft formell oder schriftlich. Ich werde die Aufgabe erledigt haben. Ich werde die Aufgabe erledigt haben. Wir werden bis morgen gelernt haben. Wir werden bis morgen gelernt haben. Ich werde das Geld zurückgegeben haben. Ich werde das Geld zurückgegeben haben. Er wird das Auto repariert haben. Er wird das Auto repariert haben. Passiv. Im Passiv ist nicht wichtig, wer etwas tut, sondern was getan wird. Die Tür wird geöffnet. Die Tür wird geöffnet. Das Essen wird gekocht. Das Essen wird gekocht. Der Brief wird geschrieben. Der Brief wird geschrieben. Die Pakete werden geliefert. Die Pakete werden geliefert. Wird der Müll heute abgeholt? Wird der Müll heute abgeholt? Was wird heute gemacht? Was wird heute gemacht? Wann wird das Essen serviert? Wann wird das Essen serviert? Das Auto wurde repariert. Das Auto wurde repariert. Die Tür wurde geschlossen. Die Tür wurde geschlossen. Das Essen wurde gekocht. Das Essen wurde gekocht. Der Unfall wurde gemeldet. Der Unfall wurde gemeldet. Die Rechnung wurde bezahlt. Die Rechnung wurde bezahlt. Das Fenster ist geöffnet worden. Das Fenster ist geöffnet worden. Das Paket ist geliefert worden. Das Paket ist geliefert worden. Die Tür ist repariert worden. Die Tür ist repariert worden. Der Brief ist geschrieben worden. Der Brief ist geschrieben worden. Die Wohnung ist geputzt worden. Die Wohnung ist geputzt worden. Die Pizza ist gegessen worden. Die Pizza ist gegessen worden.
Der Brief war geschickt worden, bevor du kamst. Der Brief war geschickt worden, bevor du kamst. Das Auto war repariert worden, als ich es abholte. Das Auto war repariert worden, als ich es abholte. Die Fenster waren geputzt worden, bevor es regnete. Die Fenster waren geputzt worden, bevor es regnete. Das Haus wird gebaut werden. Das Haus wird gebaut werden. Die Rechnung wird bezahlt werden. Die Rechnung wird bezahlt werden. Die Gäste werden eingeladen werden. Die Gäste werden eingeladen werden. Das Problem wird gelöst werden. Das Problem wird gelöst werden. Konjunktiv 1. Konjunktiv 1 benutzt man, wenn man wiederholt, was jemand anderes gesagt hat. Also indirekte Rede. Im Alltag benutzen viele Menschen trotzdem das Präsens statt den Konjunktiv. Er sagt, er sei müde. Er sagt, er sei müde. Sie sagt, sie habe keine Zeit. Sie sagt, sie habe keine Zeit. Er sagt, er gehe morgen zur Arbeit. Er sagt, er gehe morgen zur Arbeit. Er erklärt, er sei spät dran. Er erklärt, er sei spät dran. Anna meint, sie könne Deutsch sprechen. Anna meint, sie könne Deutsch sprechen. Partizip 1. Partizip 1 ist eine besondere Verbform. Man benutzt es wie ein Adjektiv, um etwas zu beschreiben, das gerade passiert, aktiv. Ist nicht so häufig im Alltag, aber oft in geschriebenen Texten. Das weinende Kind sitzt auf dem Boden. Das weinende Kind sitzt auf dem Boden. Die spielenden Kinder sind laut. Die spielenden Kinder sind laut. Ich sehe einen laufenden Hund. Ich sehe einen laufenden Hund. Der schlafende Mann hört nichts. Der schlafende Mann hört nichts. Sie hilft einer alten, lachenden Frau. Sie hilft einer alten, lachenden Frau.
Hallo und herzlich willkommen. Heute sprechen wir über den Relativsatz. Ein Relativsatz ist ein Nedensatz. Er gibt mehr Informationen über ein Nomen im Hauptsatz. Wir verbinden den Relativsatz mit einem Relativpronomen wie der, die, das, den, dem und denen. Zum Beispiel: Das ist der Mann, der in Berlin wohnt. Der in Berlin wohnt ist der Relativsatz. Relativsätze helfen uns, bessere Sätze zu machen. So müssen wir nicht viele kurze Sätze sagen. Wir verbinden die Sätze und machen nur einen Satz. Diese Tabelle zeigt die Relativpronomen für verschiedene Fälle. Nominativ. Das ist der Mann, der mir jeden Morgen Hallo sagt. Das ist der Mann, der mir jeden Morgen Hallo sagt. Ich kenne einen Lehrer, der sehr nett ist. Ich kenne einen Lehrer, der sehr nett ist. Das ist der Nachbar, der einen Hund hat. Das ist der Nachbar, der einen Hund hat. Das ist das Buch, das ich gerade lese. Das ist das Buch, das ich gerade lese. Ich habe ein Auto, das sehr schnell ist. Ich habe ein Auto, das sehr schnell ist. Sie sucht ein Handy, das gute Fotos macht. Sie sucht ein Handy, das gute Fotos macht. Kennst du die Frau, die in der Bäckerei arbeitet? Kennst du die Frau, die in der Bäckerei arbeitet? Ich habe eine Freundin, die sehr gut Deutsch spricht. Ich habe eine Freundin, die sehr gut Deutsch spricht. Das ist die Lehrerin, die Mathe unterrichtet. Das ist die Lehrerin, die Mathe unterrichtet. Das sind die Kinder, die draußen spielen. Das sind die Kinder, die draußen spielen. Ich sehe viele Leute, die im Park spazieren gehen. Ich sehe viele Leute, die im Park spazieren gehen.
Kennst du die Studenten, die in dieser WG wohnen? Kennst du die Studenten, die in dieser WG wohnen? Akkusativ. Ich sehe den Mann, den du gestern getroffen hast. Ich sehe den Mann, den du gestern getroffen hast. Kennst du den Polizisten, den alle mögen? Kennst du den Polizisten, den alle mögen? Das ist der Onkel, den ich oft besuche. Das ist der Onkel, den ich oft besuche. Das ist das Haus, das Sie gekauft haben. Das ist das Haus, das Sie gekauft haben. Ich suche das Buch, das du mir empfohlen hast. Ich suche das Buch, das du mir empfohlen hast. Das ist das Auto, das mein Vater repariert hat. Das ist das Auto, das mein Vater repariert hat. Ich kenne die Frau, die du angerufen hast. Ich kenne die Frau, die du angerufen hast. Das ist die Lehrerin, die wir gestern gesehen haben. Das ist die Lehrerin, die wir gestern gesehen haben. Er liebt die Musik, die im Radio läuft. Er liebt die Musik, die im Radio läuft. Das sind die Kinder, die wir eingeladen haben. Das sind die Kinder, die wir eingeladen haben. Ich suche die Schuhe, die du gekauft hast. Ich suche die Schuhe, die du gekauft hast. Sie kennt die Leute, die in dieser Firma arbeiten. Sie kennt die Leute, die in dieser Firma arbeiten. Dative. Das ist der Mann, dem ich oft helfe. Das ist der Mann, dem ich oft helfe. Ich habe einen Freund, dem ich alles erzählen kann.
Ich habe einen Freund, dem ich alles erzählen kann. Kennst du den Nachbarn, dem wir gestern gedankt haben? Kennst du den Nachbarn, dem wir gestern gedankt haben? Das ist das Kind, dem ich ein Buch gegeben habe. Das ist das Kind, dem ich ein Buch gegeben habe. Ich kenne ein Tier, dem man alles beibringen kann. Ich kenne ein Tier, dem man alles beibringen kann. Das ist das Haus, dem wir uns nähern. Das ist das Haus, dem wir uns nähern. Kennst du die Frau, der ich mein Auto geliehen habe? Kennst du die Frau, der ich mein Auto geliehen habe? Das ist die Nachbarin, der wir beim Umzug geholfen haben. Das ist die Nachbarin, der wir beim Umzug geholfen haben. Ich habe eine Kollegin, der ich vertraue. Ich habe eine Kollegin, der ich vertraue. Das sind die Leute, denen wir beim Lernen helfen. Das sind die Leute, denen wir beim Lernen helfen. Ich kenne die Kinder, denen der Lehrer Bücher gibt. Ich kenne die Kinder, denen der Lehrer Bücher gibt. Das sind die Freunde, denen ich ein Geschenk gemacht habe. Das sind die Freunde, denen ich ein Geschenk gemacht habe. Hallo und willkommen. Heute lernen wir etwas sehr Wichtiges: Adjektive als Nomen. Ein Adjektiv beschreibt ein Nomen. Zum Beispiel ein alter Mann. Alt ist das Adjektiv. Aber man kann das Adjektiv ohne Nomen benutzen. Dann wird das Adjektiv wie ein Nomen gebraucht. Zum Beispiel der Alte. Das bedeutet der alte Mann. Die Reiche, das bedeutet die reiche Frau. Wir benutzen oft einen Artikel wie der, die, das davor. Das Adjektiv bekommt eine Endung wie beim normalen Adjektiv.
Wichtig, man schreibt den ersten Buchstaben groß. Der alte, die neue, das Gute. Nominativ. Der Kleine will nicht schlafen. Der Kleine will nicht schlafen. Der Neue in der Klasse ist sehr nett. Der Neue in der Klasse ist sehr nett. Der Alte hat einen Hund. Der Alte hat einen Hund. Die Junge arbeitet im Café. Die Junge arbeitet im Café. Die Kranke bleibt heute zu Hause. Die Kranke bleibt heute zu Hause. Die Neue spricht gut Deutsch. Die Neue spricht gut Deutsch. Das Neue gefällt mir sehr. Das Neue gefällt mir sehr. Das Beste kommt noch. Das Beste kommt noch. Das Schöne an Berlin ist die Vielfalt. Das Schöne an Berlin ist die Vielfalt. Die Alten trinken Kaffee im Park. Die Alten trinken Kaffee im Park. Die Reichen leben oft am Stadtrand. Die Reichen leben oft am Stadtrand. Die Kleinen spielen draußen. Die Kleinen spielen draußen. Akkusativ. Ich sehe den Alten jeden Morgen im Park. Ich sehe den Alten jeden Morgen im Park. Sie besucht den Kranken im Krankenhaus. Sie besucht den Kranken im Krankenhaus. Hast du den Kleinen gesehen? Hast du den Kleinen gesehen? Ich habe die Neue gestern getroffen. Ich habe die Neue gestern getroffen. Wir holen die Kranke ab. Wir holen die Kranke ab. Ich lade die Junge zur Party ein. Ich lade die Junge zur Party ein.
Ich mag das Neue nicht so sehr. Ich mag das Neue nicht so sehr. Sie zeigen das Beste im Fernsehen. Sie zeigen das Beste im Fernsehen. Hast du das Schöne gesehen? Hast du das Schöne gesehen? Ich treffe oft die Alten im Supermarkt. Ich treffe oft die Alten im Supermarkt. Wir besuchen die Kranken im Heim. Wir besuchen die Kranken im Heim. Sie kritisieren die Reichen ständig. Sie kritisieren die Reichen ständig. Dativ. Er spricht mit dem Fremden an der Tür. Er spricht mit dem Fremden an der Tür. Wir geben dem Kleinen ein Geschenk. Wir geben dem Kleinen ein Geschenk. Sie gratuliert dem Neuen zum Job. Sie gratuliert dem Neuen zum Job. Er hilft der Verletzten nach dem Unfall. Er hilft der Verletzten nach dem Unfall. Du kannst der Neugierigen alles erzählen. Du kannst der Neugierigen alles erzählen. Du kannst der Jungen vertrauen. Du kannst der Jungen vertrauen. Wir folgen dem Guten im Leben. Wir folgen dem Guten im Leben. Ich erkläre dem Unbekannten das Problem. Ich erkläre dem Unbekannten das Problem. Er folgt dem Wichtigsten im Leben. Er folgt dem Wichtigsten im Leben. Ich danke den Freundlichen für das nette Gespräch. Ich danke den Freundlichen für das nette Gespräch. Sie bringt Wasser zu den Durstigen. Sie bringt Wasser zu den Durstigen. Wir schreiben E-Mails an den Verantwortlichen. Wir schreiben E-Mails an den Verantwortlichen.
Hallo und willkommen. In diesem Video lernst du die deutschen Demonstrativpronomen. Derselbe, dieselbe und dasselbe. Ganz einfach mit Beispielen. Legen wir los. Was bedeuten derselbe, dieselbe, dasselbe? Diese Wörter bedeuten genau die gleiche Person oder Sache. Nicht nur ähnlich, sondern identisch. Beispiel: Ich habe denselben Pullover wie gestern an. Das heißt, genau der gleiche Pullover, nicht nur ein ähnlicher. Diese Tabelle zeigt die Deklination der Demonstrativpronomen derselbe, dieselbe und dasselbe im Nominativ, Akkusativ und Dativ für alle 3 grammatischen Geschlechter. Nominativ. Ist das derselbe Typ, den du meintest? Ist das derselbe Typ, den du meintest? Das ist derselbe Mann wie gestern. Das ist derselbe Mann wie gestern. Das war derselbe Fehler wie letztes Mal. Das war derselbe Fehler wie letztes Mal. Das war dieselbe Frage wie im Test. Das war dieselbe Frage wie im Test. Dieselbe Frau fragt jeden Tag nach dem Chef. Dieselbe Frau fragt jeden Tag nach dem Chef. Dieselbe Lehrerin unterrichtet auch Englisch. Dieselbe Lehrerin unterrichtet auch Englisch. Das ist dasselbe Auto wie im Film. Das ist dasselbe Auto wie im Film. Ist das dasselbe Buch wie letztes Jahr? Ist das dasselbe Buch wie letztes Jahr? Dasselbe Problem kommt immer wieder. Dasselbe Problem kommt immer wieder. Akkusativ. Ich sehe jeden Tag denselben Mann im Park. Ich sehe jeden Tag denselben Mann im Park. Wir haben denselben Lehrer wie letztes Jahr. Wir haben denselben Lehrer wie letztes Jahr. Sie trifft immer denselben Freund am Wochenende. Sie trifft immer denselben Freund am Wochenende. Ich trage heute dieselbe Jacke wie gestern.
Ich trage heute dieselbe Jacke wie gestern. Wir hören oft dieselbe Musik. Wir hören oft dieselbe Musik. Er liebt dieselbe Frau seit Jahren. Er liebt dieselbe Frau seit Jahren. Ich habe dasselbe Buch gelesen. Ich habe dasselbe Buch gelesen. Sie isst jeden Tag dasselbe Frühstück. Sie isst jeden Tag dasselbe Frühstück. Wir kaufen dasselbe Produkt immer wieder. Wir kaufen dasselbe Produkt immer wieder. Dativ. Ich helfe immer demselben Mann. Ich helfe immer demselben Mann. Wir geben demselben Schüler eine Chance. Wir geben demselben Schüler eine Chance. Sie schreibt demselben Freund jeden Tag. Sie schreibt demselben Freund jeden Tag. Wir schenken derselben Freundin etwas. Wir schenken derselben Freundin etwas. Er hilft derselben Kollegin bei der Arbeit. Er hilft derselben Kollegin bei der Arbeit. Ich folge derselben Trainerin wie du. Ich folge derselben Trainerin wie du. Ich vertraue demselben Gefühl wie früher. Ich vertraue demselben Gefühl wie früher. Er folgt demselben Plan jeden Tag. Er folgt demselben Plan jeden Tag. Wir glauben demselben System nicht mehr. Wir glauben demselben System nicht mehr.